Dann wird's heut nix mit 200. Egal, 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 egal. Egal. Ja, der Moment, wenn du selber was vorsingst. Moment, ich fang mal von vorne an. Nochmal. 20 Uhr. Time to cook some shitty. Was jetzt da noch sagen? Oh, kein Instant 500, 600 Leute. Ja, fangen wir an. Habed! Ich bin's! Der Birger! Am Montag! 20 Uhr, Kinder! Achtung! 20 Uhr hat's geschlagen! Super tolle Zeit zum Streamen und zum Kich anzünden! Hab ich gehört. Ich weiß nicht, ob ihr das auch gehört habt. Aber offensichtlich haben's vielleicht noch Leute gehört, so wie ich das seh. Haben das vielleicht noch Leute gehört. Verzeihung, ich hab kurz noch schnell ein Kumpel her. Herr Jodl schon wieder. Ja, drück Sternekoch. Hashtag Sternekoch B. B. Hashtag Sternekoch. Ich bin ein Rasensprenger. Eli, vergelt's Gott für deine 3,49. Ich hab das Gefühl, heut eskaliert's komplett. Das sind instant 700 Leute drin, haben sie euch ins Hirn geschissen, Alter, was ist los? Ich weiß nicht, Alter, überfordert's mich nicht, das geht nicht. Ja, chill, chill, nein, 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 chill. Lima, haut rein. Hofer, gibt's einen Schweinsbraten? Nein, gibt's einen Burger. Habt ihr das Video nicht gesehen gestern? Hey, weiß nicht, wie viele Leute haben sich das überhaupt angeschaut? 35.000, 30.000? Ich weiß nicht. Irgend sowas. Ja, ich hab gesagt, ihr kriegt Advanced Grillen-Version, dann kriegt ihr auch eine. Ja? Es war bloß der erste Teil, da folgen noch sehr viele. Und mit sehr viele meine ich sehr viele. So, fangen wir ganz klassisch an, bevor es wieder total eskaliert. Habe die Ehre an den Schnackser, Rucksack Sepp, an den Emil, an den Simpsons, an die Annette, an den Moritz, an den Deitz, an den 38 Division Nibelungen, an den Dachse Dachselberger, an den Herrn Weber, an den Chris Hielscher, an den Herrn Lucke, an den Moser Lucke, an den Rucksack Sepp, den haben wir schon gut. Den haben wir schon gut. An den Nico, an den Nico Müllner, die lauter Nikos, jeder zweite heißt Nico. Kruzifix, das war das ekligste Koppel ever. Holy fuck. Special Greets an alle Twitch-Zuschauer. Halt, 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 halt! Heute Chaos in der Küche mit Birger. Mister Bärbegaffe, herzlichen Dank für Ihren Euro und welcome back as always. Wen haben wir da noch? Einen Herrn Koppitz, den Herrn Anonymous, den Herrn Kopter, den Picoson, die Frau Weber haben wir auch schon gehabt, den Joscha Kett, den Markus, das sind immer dieselben. Das sind immer dieselben Namen, ich weiß es auch nicht. Oder da sind so viele, also ich war, ich kann's nicht lesen. Wer soll denn da was lesen? Habe die Ehre, ah, ja, leck's am Arsch. Leck's am Arsch. Jetzt hat nach 3 Minuten an 850 Leute da. What? What? Wer? Dann einfach habe die Ehre an alle. Keine Ahnung. Ja, ich glaube, das liegt dem gestrigen Video zugrunde. Irgendwie hab ich so das Gefühl, so ganz, ganz, ganz dumpf, ganz, weiß ich eh, wie es ist. Ich glaub, dass einige ja gar nicht so richtig realisieren, schon wieder da ein Haufen neue Leute dabei. Habe die Ehre, ich bin der Birger. Ja, live, es ist hier eine Live-Veranstaltung, wie jeden Mittwoch und jeden Montag, 20 Uhr. Nicht früher, nicht später. Herr Eli, schon wieder, Zwickel 991, vergelt's Gott. Wer den Chat da hinten lesen soll, das weiß keine Sau nicht. Kruzifix. Ich auf alle Fälle nicht. Weiß ich nicht, wer das lesen soll. Ich tu jetzt einfach einmal. Ich glaub. Oh, Padre! Oh, der Original-Padre! Original-Padre! Das hätt ich aber an deiner Donation erkannt. Ist nämlich bloß Euro. Padre, deine nachhaltige Armut kotzt mich an! Herr Fint, aktuell vergelt's Gott für die Zwickel. Padre weiß, dass das ein Witz ist. Ja, der Padre weiß das. Das muss ich nicht. Ah, jetzt chillt's. Ja, haben wir jetzt alle einen Donation-Button gefunden. Toll. What's denn da nicht? Vergelt's Gott für die Zwickel 21, Hashtag Sternekoch B. B. Du musst immer das Bäh, das musst so lang auszögern, bis du keine Luft mehr kriegst. Das ist das einzig richtige Bäh. Weil mein Chat ist kaputt. Wer soll denn? Ich kann kein Chat nimmer, ich seh kein Chat. Ja, warum verschiebt's da ihren Namen, Alter? Manchmal verschiebt's ihn, manchmal nicht, ich weiß doch auch nicht. So, ja, leckt's mir am Arsch. Leck mich doch am Arsch. Leck mich doch am Arsch, es sind fast 1000 Leute drin. Was ist denn los? Jetzt möcht ich 2000. Jetzt habt ihr's geschafft. So, Freunde der Sonne, wir fangen mal nicht an, bevor wir nicht 2000 Leute erinnern. Jetzt geht ja jeder her, nimmt den Link von diesem YouTube und posten überall hin, wo er kann. Ist mir wurscht, in jede WhatsApp-Gruppe, ihr geht's alle eine Freund auf den Sack, ihr postet es auf Facebook, ihr, weiß ich nicht. Wir machen das jetzt wie die anderen Idioten-YouTuber, ja? So, druck erst mal auf Like, lass einmal ein Abo da, bevor du überhaupt weißt, um was das geht. Bevor du dann merkst, dass mein Inhalt vollkommener Rotz ist. Mister Division, Nibelungen Man, der Hashtag Death. Hauptsache das Bier ist kalt. Ja, ihr werdet es schon wissen. Vergelt's Gott für den. 6 Euro. 6 Euro hat auch noch keiner hier geworfen. Das Bier ist kalt. Ich kann noch nichts lesen, oder? Ich kann. Wer soll denn da was lesen? Ich weiß es auch nicht. Fangen wir an zum Kochen. Wir kochen heute. Das habt ihr richtig erkannt. Das habt ihr richtig erkannt. Und natürlich, passend zum Thema Kochen. Man kann ja gar nicht sagen, man kocht einen Burger, das tut man nicht. Das hört sich an, als tät ich Burgersemmeln ins kalte Wasser schmeißen. Ja? Können wir probieren. Wird wahrscheinlich nicht hinhauen. Was, jetzt bin ich offiziell Student. Padre, da kriegst du BAföG. Her mit deinem BAföG, du Matz. Die Firma ist auch wieder dabei, lang ist's her. Sebi 0815B. Vergelt's Gott für den Zwickel. Und an alle anderen, die jetzt da übersehen, wer soll denn da noch irgendwas mitkriegen? So, für alle Neue. Ich hab das dumpfe Gefühl, da sind sehr viele neue Leute dabei, weil so schnell waren wir noch nie 1000 Leute. Jeden Montag und Mittwoch, 20 Uhr, machen wir Livestreams mit Gamings. Ja, Mister, halt sei Fotz jetzt. Halt sei Fotz jetzt, ich mag nichts mehr wissen, was ist los mit euch? Kruzifix, es eskaliert heute schon wieder, ich seh's schon, Kruzifix. Obacht, irgendwas mit Obacht, ich kann noch nichts lesen, wenn alle gleichzeitig. So, dann hauen wir erst mit 10 Minuten einen Schmarrn, so bis um 10 nach 8, und dann fangen wir an mit dem Spielen, ja? Ja, ist sowieso, also, jetzt chillt's mal ein wenig. Normalerweise sag ich, macht's das Licht aus und macht's den Sound laut, weil wir normalerweise Horrorspiele sind. Hab ich dir gesagt, Julia! Frau Geißler! Frau Geißler! Vergelt's Gott für den Zwickel, 29 hab ich. Ja. Was soll ich jetzt mit meinem Chat da? Was soll ich mit dem Chat da vorne, wenn ich nichts lesen kann? Kruzifix. Kruzifix, da müssen wir halt neu starten. Mister Restream! Oh, hab ich gesagt. Du hast vor dem Stream schon. Warum? Aber warum? Aber warum? Ich weiß das nicht, warum. Ich hab noch gar nichts da. Ich bin einfach nur da gesessen, hab eine Kochmütze auf, warum auch immer, und schrei ein wenig. Vergelt's Gott. So. Birger-Livestream, der einzige Grund, warum man sich auf Montag freut. Das ist das maximale Lob, das man sich einholen kann. Vielen herzlichen Dank. Janik! Grüße aus der Pfalz. Dein How-to-Burger war wieder Entertainment vom Feinsten. Das ist mir das liebste Lob, wenn euch das Video gefallen hat, und offensichtlich hat's euch gefallen, weil es hat, glaube ich, 4000 zu 15 Likes oder so. Dann bin ich zufrieden, dann freue ich mich weiterer Videos und so weiter und so fort. Ich hab tatsächlich momentan wieder Lust auf How-Tos zum Schnipseln und Basteln. Deswegen kommt da die nächsten Wochen immer wieder mal was nach. Ja? Zum Thema Grillen und Advanced Grillen und überhaupt und sowieso. So, jetzt ist 8 Minuten nach 20 Uhr. Alter Reisinger. Wieso weiß ich, weißt du, wenn der Gold RLLRT, spät, aber doch bin a wieder do. Auf geht's. Herr Reisinger, vergelt's Gott, vergelt's Gott, as always, zu dir mag ich schon gar nichts mehr sagen, du weißt das eh. Jetzt, wenn der Ton kommt, dann weiß ich eigentlich, wer es ist. Es sind immer dieselben drei Kandidaten. Und meistens bist das du von den drei. Herr Lennart, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im besten Squad. Voll bis Squad, bester Squad. Normalerweise heißt es dann immer, wenn jemand Mitglied wird, ab in den Chat. Habe dritt, Mister Lennart, ab in den Chat. Nein, nicht ab in den Chat, das ist wieder kaputt. Nicht, Vinzenz, Herr Stimpfl, vergelt's Gott für den Euro wieder. So, How to Schnackseln. Oh Gott, Alter, das steht schon so lange, das steht schon seit How to Scheißen steht das schon auf dem Plan, Alter. Seit How to Scheißen. Ich weiß bloß noch nicht, wie der politisch korrekte Terminus ist. Einewerker ins Viech. Okay, okay, bevor wir jetzt total in den Kas abdriften. Oh, Kas, Alter. Wer braucht Liebe, wenn man Sachen mit Kas und Bacon? Bacon! Auch bekannt als Bacon. Ja? Aber ich möchte ab jetzt, dass Bacon immer nur lecker Bacon. Bacon. Wir fangen jetzt an! Ja, den Almdudler hab ich auch da schon hin. Almdudler hab ich da. Ist keine Schleichwerbung. Almdudler ist geil. Obacht! Die Mods sind wach und schießen scharf. Nummer 2. Mister Smurf. Ja, okay. Für alle Neie übrigens, ja, ich hab Moderatoren. Wenn ihr Scheiße im Chat schreibt, dauert's 3 Sekunden und ihr seid raus. Auf Lebenszeit übrigens. Oh, die Musik schon wieder. Wieso ist das schwarz? Wieso ist da ein Fehler im Greenscreen? Birger, du Kacknut, da ist ein Fehler im Greenscreen, siehst du das nicht? Ha! Birger 1, Greenscreen 0. Bäh. So. Ja, ich dät sagen, fangen wir an. Fangen wir an. Dann nehmen wir noch mal ein Schluckerl. Köstlicher, köstlicher Gorbatschow. Dann dampfen wir noch schnell in den Pfotzen. Währenddessen drücken wir auf Sandbox-Modus. So, die Frage ist jetzt einmal, die erste Frage ist jetzt einmal, ob in Birgers Küche die ganze Schandtat von letzter Woche noch da ist, offensichtlich nicht. Oh ja, Dampfexpress, Smurf und Max schmeißen jetzt alle die Prügel raus. Prügel naus. Hä? Die Prügel naus. Die verdammten Prügel, Alter! Alter, du Hater! So. Wer immer da mit Geld wirft, die Donation wird leider nicht angezeigt, es tut mir leid, jetzt dieser Ruhe mit scheiß Donations. Wir machen jetzt einen Burger! Ich frage dich mal eins, machen wir einen Burger, wie wir gestern beschrieben haben als erstes? Ja. Und dann eskalieren wir. Das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Erst so da, als das, weißt, vernünftig antäuschen und dann total eskalieren. Wie bei deiner Alten. So, bevor jetzt irgendjemand gespannt, was ich gesagt hab. Urviech! Ehre Birger, machst saugeile Videos und Stream, hast das verdient. Nein, kein 20er. Zweistellige Beträge hab ich nicht verdient. Saugeile Videos und Streams, hast das da verdient. Urviech, vergelt's Gott. Vergelt's Gott, aber für alle Neie auch mit 10er, 20er und noch mehr, ist auch schon ein paar Mal vorgekommen, rumwerfen ist zu viel, okay? Chill einmal. Chillt's mal eure Kniescheiben, vergelt's Gott. Von ganzen, ich mach mal, küss dein Auge, Brudi, okay? So. Also. Wir brauchen feinste, auserlesenste Zutaten für unseren Burger des, wie nennt man? Ne, Fleischhaust-Burger. Nein, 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 Standardburger. Grundsolider Standardburger, okay? So. Brauchen wir Burgerbrötchen. Ja, wir haben da nämlich im Preißenland. Hier, hast du mal ein Burgerbrötchen? Ja. So, jetzt müssen wir das erst einmal inspizieren. Frau Ecker? Frau Ecker? Frau Ecker? Merci für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Ab in den Chat, habe Tritt, Frau Ecker. So. Burgerbrötchen, das kann nur ein Preißenburger werden. Und was mich am allermeisten irritiert, ist, warum ist das bloß der Deckel? Oder täusch ich mich da? Wo ist er denn jetzt hin? Ja, Leute, jetzt chillt's einmal. Herr Stüpfel, das kann ich nicht lesen, ist mir jetzt klar. Jetzt chillt's einmal! Wir brauchen was. Was brauchen wir eigentlich? Das war doch jetzt bloß der Deckel vom, fangt schon wieder gut an. Was, fangt schon wieder gut an? Nein, du sollst die Kisten nicht wegtragen, du sollst Enten, lecker, lecker Burger mit Entenbrust. Schau mal, was da so alles gibt. So ein bissel im Kopf von letzte Woche hab ich's noch, so ein bissel, aber nur so ein bissel. Ja, Mann! Mach weiter so. Ich arbeite dran, vergelt's Gott. Schweinekoteletts, eine im Burger. Uh, Speck. Ah. Speck. Gimme the Speck. So, wir haben eins Speck. Das ist aber sauber zwängig Speck. Das ist sauber zwängig Speck. Was ich mir sagen hab lassen, ich muss da nicht jedes Mal einzeln hingehen, wenn ich mir eine verdammte Schüssel hol. Jetzt gibst du mir eine Schüssel! Gib mir eine Schüssel! Ah, Schüssel! So, wenn ich da jetzt hingehe und mach so. Was ist denn los mit dir? Herr Kunz! Herr Kunz! Herr Kunz, Kunz, Kunz! Herr Kunz! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft! Vollbier-Squad! Ab in den Chat, habe Tritt, Herr Kunz! So, wenn ich da mit einer scheiß Schüssel hingehe, dann geht gar nichts. Ja, gut. Da kann ich natürlich einkaufen. Wow, lecker grüne Paprika. Was ist mit denen tue? Erst einmal sicherheitshalber außer aus dem Fenster. Okay, das hat nicht so funktioniert, wie ich mir das vorgestellt hab. Liegt da irgendwo offener Speck umeinander? Speck! Ich will Speck! Speck! Du Spacken! Gibt's da Hackfleisch? Oh, Burgerfleisch, da schau hin. Burgerfleisch, Burgerfleisch. Wahrscheinlich werden wir kein Hackfleisch. Kann man Hackfleisch machen? Ich weiß nicht. Wo ist das da? Was hammer da? Rinderfilet. Freilich machen wir Burger aus dem Rinderfilet, weil hammer se, hammer se. Schmeißt die Filets in den Club und schreit: Bro, Bro! Behälter, Behälter, da kann man was. Ah, da schau hin, da schau hin. Was ist denn los mit dir? Oh, der Herr Reisinger! Herr Reisinger, Herr Reisinger! Was, bleib einfach Mitglied! Schmeiß nicht mit 25 Euro, 30 Euro umeinander, sondern bleib einfach Mitglied, da bin ich auch froh. Haben wir alle was davon. Hä? Vergeht's gut. Speck, Rinderhackfleisch und ein bissel Hasenfutter. Was, ein Hasenfutter? Ein wenig ein Salat, nicht wahr? Ein wenig ein Salat. So, was hat jetzt der Profi-Cutter da verhunnerkst? Kann man da das kleine Stück auch noch mehr rein tun? Wie oft kann man das da durch den Pro-Cutter durchlassen? 400 Mal. Was ist mit der Schüssel da? Tun wir die Schüssel da jetzt her. So, das kippt man alles. Jawohl, geiler Scheiß. Ist geil gemacht, schau hin. Wird das immer kleiner? Nein. Also mit dieser Art von Hackfleisch. Obwohl, wird schon kleiner. Schau hin, wart, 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 wart. Alter, der Pro-Cutter ist voll brutal. Gib den. Gib den, wie oft kann man das da durchlassen? Schau hin. Bin konzentriert. Oh, jetzt, Mann, ich wird nimmer kleiner. Hä? Bist du noch kleiner? Oh, nimm mal mit. Eine damit. So, wieder da stehen. Ah, jetzt, Mann, ich wird nimmer kleiner. Schau hin, schau hin, es wird nimmer kleiner. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Ich bin unschlüssig, aber ich glaube, es wird nimmer kleiner. Einmal probieren wir's noch. Na, schau hin. Na, das ist nicht die Art von Hackfleisch wieder. Das ist kein gutes Hack. Kackhack! Na, wir haben aber die fertigen Burger-Dinger nehmen müssen. Nehme ich an. Du, nehme ich an. Mein Gott, die muss ich wieder einzeln holen. Kruzifix. Kruzifix, gib mir eine Schüssel. Wo ist denn die andere Schüssel? Die hab ich vom Fenster rausgeschmissen. Schlecht, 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 schlecht. So, wie viel Burger machen wir? Eigentlich brauchen wir vorerst ja bloß ein Patty. Ja, wir brauchen erst ein Patty. Wir stellen uns vor, das haben wir gemacht, wie ich es euch gestern erklärt hab. Okay? So. Herr Knopp, stop it! Stop it! Herr Knopp, stop it! Bockfotzen, AC 130 to your face. So, also, wir haben sauber zwee Speck. Wir kommen da mehrere Speck auf einmal holen. Erweiterte Steuerungen, nehmen, Karton öffnen. Gut, dann stellen wir jetzt die Schüssel einfach da am Boden her. Schweinelende, Speck. Das machen wir jetzt einfach so. Leute, jetzt chillt's einmal. Burgel! Mister Burgel, Burgel, der Mister Burgel burgelt sauber in Vollbier-Squad nei. Das ist das beste Squad, hab ich gehört. Guter Squad. Guter Squad. Habe die Ehre, Herr Burgel. Ich sammel dabei ein wenig an Speck, weil Speck ist gut. Wer braucht Liebe, wenn man Speck hat? Schön, wie schön, dass wir da einen Speck, kann man den ein bissel so umeinander werfen, so. Wupp, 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 wupp. Wupp, wupp, wupp. Das schaut aus wie so ein Goldwäscherteller. Bloß, dass wir einen Speck auswaschen. So, du tust jetzt da das da auch noch dazu. Hey, ich bin der Meinung, das ist immer noch sauber zwee Speck. Sauber zwee Speck! Gib mir Speck! Gib mir Speck! So, ja. Ja. Specki. Specki, Meck, Speck, Speck. Specki, die Speck. Balkon übrigens. Entschuldigung, ich hab mich vertan. Hashtag Balkon. Herr Reit. Jetzt finden Sie wieder alle einen Mitgliederbutton. Herr Reit! Stop it! Merci dir. Leute, das müssen wir jetzt über uns ergehen lassen, das hilft uns nicht. Das hilft uns nicht. Wir brauchen Speck. Ohne Speck ist der Burger Dreck. Ja? Hashtag Reimemonster. Ab in den Chat. Mehr Speck, mehr gut. So, das müssen fürs Erste einmal gelangen. Ja, ist ja gut. Mister Schnickers LP. Wart, einen kann ich noch auspacken. Eine Variation der Danksagung der Mitgliedschaft. Achtung, Achtung, Durchsage. Mister Schnickers LP, vielen Dank für Ihre Mitgliedschaft im massiv brutalen Vollfleisch-Squad. So. Ja, ist gut. Na, jetzt chillt's halt. Lima! Und du hast Geburtstag, du sollst so. Na, wieso? Warum? Da, ich nehm ein Messer und Ich hab am Donnerstag Geburtstag geschenkt, du sollst a wos da wohem, grinsendes Gesicht mit lachenden Augen. Du hast am Donnerstag Geburtstag oder du hast am Donnerstag Geburtstag? Mei. Ich beiß jetzt. Lima, danke. Moment, tappen außer, weil ich den Chat nimmer lesen kann. Ja, wer hätte das gedacht? Der ist wieder mal, oh, da ist Speck! Wer immer da grad. Fabel! Bloblinski! Blobbel, Blobbel! Ach, da kommen schneller kaufen, schau hier, da schau dir das an. Hier haben wir wieder einen ganzen Eimer voll Speck! Haben wir noch nicht bei den verdammten Amateure! Speck, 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 Speck. Janik, vergelt's Gott, du brauchst zwei Burger Patties, die haben nur 110 Gramm. Ist das tatsächlich wahr? Das werd ich inspizieren. Das werd ich inspizieren. So. Steht das da dabei? Tatsächlich 112 Gramm. Na, dann hilft's nicht. Dann brauchen wir noch ein zweites. Das tun wir noch ein zweites her. So, wunderbar. Leute, jetzt chillt. Herr Knopp! Akim! Akim! Gut, schmeißt weiter. Ach komm. Mir gefällt's nicht, aber ich nimm's trotzdem. Danke. So, jetzt muss aber irgendjemand sagen, wir haben ja bloß einen Deckel von unserer Burgersemmel. Da ist bloß ein Deckel. Ich kann nur den Deckel sehen. Ich kann hier nur den Deckel sehen. Was ist das für ein Burgerbrötchen? Scheiß Preißenbrot. Ist hier Brot? Diggi, ich brauch Brot, Alter! Brot! Utensilien! Flambierer, ja, der ist wichtig. Ja, ein bissel flambiert gehört er schon auch, hab ich gehört. Das stellen wir sicherheitshalber, stellen wir den einmal da her. Das ist mir wichtig, das ist mir ganz wichtig. Schauen wir, was wir noch so finden. Flüssigkeiten. Arschlecken. Brauch keine Flüssigkeit. Ich brauch, was brauchen wir eigentlich noch? Was brauchen wir eigentlich abgesehen davon noch? Rosenkohl. Ja, eher nicht. Rinderfilet. Auch eher nicht. Kürbis, Koriander, ein wenig gelbe Rüben, ja, Ingwer am Stück. Gorgonzola. Das ist das geilste Wort ever, Alter. Gorgonzola. Der Gamer schreibt: Ey, Birger, ich glaub, da ist ein Kumpane, den ich kenn im Chat. Der Drecksack tut aber nicht reagieren. Kennst du mal den Dominik ausrufen? Das wär für ein Ehrenrat. Gib mir Special Greets an den Dominik. Von denen 1500 Zuschauer heißt mit Sicherheit nur er Dominik. Nur er. Sonst sowieso nie, nie, nie jemand. Oh! Cheddar-Käse, hab's genau gesehen. Cheddar, das ist mir wegen den Cheddar her. Den brauchen wir. Hier, da klingeln die Kassen. Da klingeln die Kassen, Brudi. So, wir haben doch da jetzt Lebensmittel. Wir haben doch da vorher irgendwann einmal Brot gefunden. Brot. Burgerbrötchen. Ich weiß ja nicht, was der Preißensepp von mir möcht, aber soll ich das umdrehen? Soll das der Boden sein? Möchtest du mich verarschen? Das kann ja nicht so ernst sein. Was bist denn du für ein Cooking-Simulator, Diggi? Brudi! Wisst ihr da was? Wisst ihr da was? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Burgerbrötchen. Das ist aber schwach. Das ist aber schwach. Schwach. Sicherheitshalber legen wir noch einen zweiten Sicherheitskas dazu. Ein Sicherheitskas, damit nichts passiert. Mehr Kas ist auch oft mehr gut. Zwiebeln braucht man noch. Eine leckere Zwiebel, die muss da unten sein. Jawohl. Da mein ich, da gelangt uns eine. Jawohl, die legen wir da her. Wunderschön. Wunderschön. Diggi, das wird ein richtig geiler Burger, Digga. Küss dein Burgerauge, Brudi. Was ist denn? Max! Mister Feuerlöscher, Flambierer, Licht sind für unseren Birger nicht. Eher der Streamen-Starten-Button ist für kleine Birger nichts. So! Haben wir noch irgendwas vergessen? Ein Salat. Wo ist denn da ein Salat? Salat! Schnittlauch! Salbeiblatt! Fick dich und dein Salbeiblatt! Zucchini! Basilikum, Brokkoli, oder gibt's da keinen Salat oder was? Dill, wir brauchen Dill, Alter. Oh, ist eigentlich schon mal jemandem aufgefallen? Ich hätt gern an Eimer voll Speck. Hab ich grad hergekriegt. Ich bin grad dabei. Ich arbeit drauf. Vergelt's Gott für den Fünfer, Alter. Da gibt's da keinen abgefuckten Salat nicht. Ist es ja nicht ernst? Ich weiß auch nicht. Oregano-Zweig, Oregano, Petersilienblätter. Ha! Rosenkohl, Rosmarin, Schnittlauch, Salbeiblatt, Spargel. Da gibt's keinen Salat. Ja, wie sollst denn du einen Burger machen, wenn's keinen Salat gibt? Also ich weiß ja auch nicht. Also ich weiß ja auch nicht. Ja, dann würzen wir's mit, weiß ich nicht, was legen wir dann? Irgendwas Grüns brauchen wir. Irgendwas Grüns brauchen wir für die Optik. Oder irgendwas Grüns brauchen wir. Was nehmen? Was nehmen? Lass mich mal luren. Lass mich mal luren, was liegt denn da so umeinander? Was haben wir da? Brokkoli? Nein, wirklich nicht. Jalapeño. Ja, die sind auch ganz geil. Ja, nehmen wir Gurkel. Nein, das sind keine Gurken, das sind Zucchini. Wieso gibt's keine Gurken? Ich will Gurken. Alter, ich will die Gurke jetzt! Meerrettich, oder? Wer frisst denn Meerrettich so? Ich weiß net, Frühlingszwiebel. Rotkohl. Ja, sag mal, haben se euch alle? Was bist denn du für ein Cooking Simulator, Alter? Alter, ich will den Salat jetzt! Oh, da han aa Burgerbrötchen. Schau, da kann man aa mehr mitnehmen. Aber jetzt hab ich eins zweigenommen, aus dem Fenster. Oh. Nochmal? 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 Und jetzt aus damit. Brudi! Da liegt ein Burgerbrötchen auf der Terrasse draußen. So, ich hab das Gefühl, es gibt kein Grünzeug. Es gibt kein Grünzeug, warum nicht? Warum gibt's kein Salat nicht? Ich versteh nicht. Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Dann werft mer Petersilie ei, damit ihr was zum Lohen habt. Rünnenün. So, werft mer da hin. Phase 1. Die Unterseite unseres wunderschönen Burgers, die existiert nicht. Deswegen weiß ich nicht so ganz, wie mer das jetzt tun sollen. So, ich kann das natürlich drehen. Und dann muss ich's hinwerfen, weil's anders nicht. Mei, ist das ein Scheiß. Wieso kann ich jetzt da keinen anständigen Burger nicht machen? Das nervt mich schon wieder. Drehen. Fallen lassen. Ah ja, okay. So, die Unterseite unseres Burgers, die ist tipptopp. Erstmal müssen wir ja grillen. Hallo, ich wirf doch da das Burger Patty nicht roh rein. Was ist denn das? Warte, ich möcht Flame Grilled. Brudi, ich will Flame Grilled. Was ist denn das da? Was ist denn mit dem Scheiß? Ich brot doch den nicht, ich brot doch den nicht. Ich will die grillen. Kennst du, Digga? Kennst du? Ist das ein Grill? Bist du ein Grill, Digga? Ich glaub, das ist ein Grill. Aber ich bin da, ich will die offene Flamme. Ich will die offene Flamme, du kannst mir mal, das werft mer direkt da so auf. Da schau hin, so, blub. Oh ja, damn you, Physics. Haut das hin? Das haut hin. So. Na, nimm. So, wunderschön. Wunderschön. Und jetzt bleib, Picker, du Mistdumm! Wer kennt es nicht, das gemeine Flummi-Patty? Schönes, dickes Flummi-Patty, wer immer da mit Geld schmeißt, vielen Dank, vielen Dank. Ich versuch grad verzweifelt. Ja, bleib liegen! Schön, schön! Ah, da wird quasi im grünen Balken wird angezeigt. Mein Gott, na, Alter! Wenn das da gegrillt wird, oder wie? Ja, wunderbar. So, dann brauchen wir Pfann. Her mit der Pfann, damit wir den Speck ausbraten. Jetzt müssen wir den Speck ausbraten. Jawohl. Ja, hier, 3 Pfund. 3 Pfund. 3 Pfund Speck. Speck, Speck, Speck. Auch bekannt als Bacon. Lecker Bacon, Brudi. Lecker Bacon. So, jawohl. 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 So, da wir den sowieso nicht in den Burger reinkriegen, scheißegal. Stellen wir das da her. Schalt mer ei. Schau mal, wie durch sind unsere. Oh, Burgerfleisch ist gut durch, schau hin. Burgerfleisch ist gut durch, jawohl. Was haben wir da jetzt damit? Wieso kann ich das jetzt nicht nehmen? Verdammt, da brauch ich Burgerschaufel. So, ne Spachtel. Hier, Brudi, jawohl. Und dann legen wir's da auf. Was ist denn jetzt kaputt? Position zurücksetzen. Drehen. Alter, das ist ja bloß halber angebrandelt. Schau mal das an, das ist gar nicht so schön. Das ist gar nicht so schön. Das ist gar nicht so schön. Das ist bloß ein bissel angeseitert. Das ist ein wenig angeseitert. Moment. Das geht gut. Schau hin. Schau hin. Na, na. Na! Nicht! Nicht am Boden! Schnell wieder aufklauben. 3-Sekunden-Regel! 3-Sekunden-Regel! Du sollst nicht Spachtel am Boden legen, du sollst Patty aufklauben! So, das waren weniger wie 3 Sekunden. Verzählt's mir keinen Scheiß nicht. Verzählt's mir keinen Scheiß nicht. Umdrehen. Jawohl! Bam, Brudi! Bam! So, hier, dann legen wir das da wieder hin. Unser Speck wird auch braun. Schau hin. Oh. Oh, den mal ein bissel schwenken. Fuck! Fuck! Ja, den mal trotzdem ein bissel schwenken. So, hier, schwenken, den Rest sammeln wir wieder ein. Oh nein, nicht da hinstellen, das ist einsammeln. Ja, das geht schon. 20-Sekunden-Regel. Dann nehmen wir sicherheitshalber die 20-Sekunden-Regel. So, hier, ja, ja, gelangt schon. So, oh, da liegt auch noch einer. Moment, ich hab's genau gesehen. Ah! Ah! Das hat keiner gesehen. So, keiner gesehen, hat keiner gesehen. Jetzt chill mal ein wenig. So, nehmen wir hier, rüttel, rüttel die, schüttel die, büttel die. So, ein bissel schwenken. Jawohl! Lekker Boss, Alter, lekker. Brr, brr, brr. Lekker, brr. Lekker, brr. So, ich glaab, dass mer des do hier sauber mol umlegen kennen. Du sollst die umlegen, du! Was hast denn du für ein Problem? Brudi, ich dreh dich um, Brudi. Jetzt warte mal, das Moment. Was stimmt denn mit dem? Wenn wir es einfach drüber halten. Na! Alter, was bist denn du für a Gichtelschaufel? 3-Sekunden-Regel, 3-Sekunden-Regel, au, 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 3-Sekunden-Regel. Weil die Steuerung, Alter, die Steuerung, du machst mich fertig. 14-Sekunden-Regel. Okay, passt, nix passiert. So, jetzt wart einmal. Jetzt, das müssen wir, glaub ich, von weiter oben runterfallen lassen. Fuck! Fuck! Mann, ich geb mir echt Mühe, die Steuerung is so kacke. Ja, jetzt haben wir's umdreht. Hier, Brudi, stress dich mal net. Das gelangt überall. Das gelangt überall. Okay? Schwenken, Level 1000. Wie die Eva schreibt. So. Ich möcht gern a Technik. Ah, war schon hin. Ja, aber da hilft es uns nichts! Das ist gar nicht so einfach. Nimm mal das. Nein, man kann's nicht mehr nehmen, weil's zu heiß ist. Oh Gott, unser Speck brennt an! Ah! Ja, wir haben aber auch gesagt, warte mal. Bissel schwenken. Das ist dann eine nette Mischung zwischen roh und kaputt. Und das Mittelmaß ist genau richtig. Ist genau richtig. So, das stellen wir jetzt hier jetzt einfach mal daher. So, unsere Patties, ja. Dann, Moment, schalten wir da hinten einmal. Was brennt da hinten eigentlich? Brennt da hinten eigentlich der Grill noch? Nein, okay. Okay, nur die Ruhe, nur die Ruhe. Das ist gar nicht so einfach, Alter. Das ist gar nicht so einfach. Das geht aber auch so schnell. So, jetzt schalten wir da einmal ein und dann toasten wir unsere Burgersemmeln. Burgersemmel auf, jawohl. Wo ist die zweite? Da ist die zweite. So, Burgersemmel. Auf. Wunderschön. Wird das durch, das Ding? Ja, das wird. Wie schnell dass das durch ist! Was ist denn los mit dir? Wer soll denn da in der Zwischenzeit irgendwas machen? Leck mich doch am Arsch! Ich muss einen Zwiebel auch noch herschneiden. Ich muss einen Zwiebel auch noch herschneiden. Hast den Präsident von Frankreich nicht auch Balkon? Fast. Präsident Balkon. So. Mit dem sicherheitshalber mit zum Speck. Damit's warm bleibt. Damit's warm bleibt. Dann. Was tun wir eigentlich mit unseren Patties da? Was tun wir eigentlich mit unseren Patties da? Jetzt nimmst du mal das Patty. Und dann. Du bist der beste Oida und Koch wie OS Schenz. Ich arbeite dran. Vergelt's Gott für den Fünfer, Alter. Mister No Mercy. So, jetzt hier, machen wir. Das ist, die Schaufel ist eine sichere Gichtelverkrüppelung. Da, den schwarzen Fleck, den habt ihr ja gar nicht gesehen. Den habt ihr ja überhaupt nicht gesehen. Da mag ich überhaupt keinen Ton nicht hören. Jetzt gibst mir das andere einmal. Und dann hier, hopp. Hopp. So, hier, bam. Bam, Brudi. Bam. Bam, Brudi, han schon mal. Da schalten wir währenddessen, schalten wir aus, der wird ja noch ein bisschen eine Restwärme, wird er drinnen noch haben. Hier, passt, hat eine wunderschöne Temperatur, wir haben einen Speck. So, jetzt machen wir uns ans Zwiebelschneiden. Regel Nummer 1. Eine ins Viech. Ich seh da überhaupt nix. Ah, brr, brr, brr. Wie soll ich denn da Scheiberl ausschneiden, Alter? Was ist das? Hirschi! Was bist du halt so auftriebend? Du hast deiner Frau die Toastscheibe schon ins Gesicht geschmissen. Was, warum soll ich denn meiner Frau Toastscheibe ins Gesicht schmeißen? Warum denn? Warum? Ne, was bin ich halt so auftriebend? Ich bin immer auftriebend. So. Okay. Wenn wir dann das Messer ansetzen und leicht abrutschen, treffen wir hier auf der Unterseite den Balkon. Oder auch nicht. Oder auch nicht, Brudi. So, jetzt schneid die Zwiebel auseinander, du Spacken! Was passiert eigentlich? Was passiert eigentlich? Warte mal, vielleicht kann man das ein bisschen professioneller machen. Ich brauch Zwiebelringe. Nimmst du mal eine Zwiebel jetzt? Und dann hackst du mal hier in den Pro-Cutter rein. Hier ist noch Schund drinne. Warte mal. Raus damit. Weg damit! So, passt, braucht keiner. Eine damit. Und wenn wir den einschalten. Oh, schau hie. Schau hie, was so verschiedene Zwiebelstickerl rauskommen. Ich weiß zwar nicht, wer sich die Zwiebelsticke in seinen Burger legt, aber besser werden wir's nicht hiekriegen. Sind 2600 Leute, neuer Rekord. Visage zählt nicht. Han sogar mehr Leute wie bei Visage. Es sind übrigens Special Greets an 1680 Zuschauer. Ich glaub, das ist Rekord. Mehr haben wir auch beim Landi nicht gehabt. Frag mich nicht warum, aber ihr werdet es schon wissen. So, kipp aus den Schund! Auskippen, so ist. Du sollst kippen, du Spacken. Ja. Vorwärts drehen. Vorwärts drehen. Okay, vorwärts drehen. So, hier. So, Schüssel tun wir wieder zurück. Zurück aus mit der Schüssel. Haben wir doch nicht bei die Hottentoten. So, Kas herschneiden. Wer sollt denn da anständige Scheiberl Kas ausschneiden? Sag mir mal das. Jetzt pass auf. So, wir schneiden den Käs. Machen wir mal, schauen wir mal so. Oh, oh, schönes Scheiberl. Schönes Scheiberl. Oh, noch schönes Scheiberl. Wir brauchen mindestens zwei Scheiberl, wenn wir nicht sogar vier Scheiberl brauchen. Oh, schönes Scheiberl. Oh, wunderschönes Scheiberl. Hier, ich bin Profi-Cutter. Profi-Cutter. Bäh. So, dann. Wo ist eigentlich unser Zeug? Schalten wir da lieber wieder ein, nicht, dass da was passiert. Dann haben wir da hier Brotscheiben. Brotscheiben. Da brauchen wir einen Teller. Teller. Wo ist der Teller? Teller, Teller, Teller. Das sind Schüsseln. Wer serviert einen Burger in einer Schüssel, Alter? Da, hier, ja, wo ist ein riesengeilen großer Teller Basic? Großer Teller Basic. Da, wo andere eine Pizza drauf servieren, da servier dir ich einen Burger, dass du dich geschnitten hast. So, hier, Burger-Semmel. Wie kommen die da umdrehen? Die erweiterte Steuerung, Stapelung ändern. Q. Was heißt das? Q. Ich weiß nicht, was heißt denn Stapelung ändern? Jetzt nimmst du mal, was heißt denn Stapelung ändern? Q. Was heißt denn, weiß das jemand? Weiß jemand, was das bedeutet mit Q Stapelung ändern? Es passiert nämlich einfach nix. Es passiert hier nix! Brudi! Drehst du mal die Burgersemmel jetzt? Oh, schön, die ist schön getoastet. Schön getoastet. Ja? Die müssen wir hinwerfen, das hilft uns nix. Pass auf. Was ist das für ein Teller, Alter? Beziehungsweise, was ist das für ein Burgersemmel? Ich glaub, die hab ich zu Beton, wirf's weg. Weg! Was ist denn los mit dir? Weg! Was ist denn? Was ist denn los mit dir? Brudi! Dani, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Ich muss da gerade ein wenig einen Teller auf die Seite räumen. Moment. Moment, weg, weg. Weg jetzt da. So, schalten wir da hinten lieber aus, das sind so, die Patties sind schwarz. Ja, also ich war. Was soll das? Ich kann doch nicht den, was ist das für Physik, Alter? Was ist das für Physik, Brudi? Mach jetzt, mach. Okay. Teller! Stapelung ändern. Ich kann da keine Stapelung ändern, ich möcht da bloß die Burgersemmel dran! Fallen lassen. Ha! Nur noch bei der vier. Mein Gott, na, das ist ein Glump. Mein Gott, bist du ein Glump. Ha! Burgersemmel! Burger 1, Burgersemmel 0. Dann. Jetzt suchen wir uns die besseren. Was, den Speck kann man nicht nehmen? Wieso kann man den Speck nicht nehmen, Alter? Herr Pipi! Andi, Andi, Andi. Moment, das ist mal wieder kurz Zeit für einen Sicherheitströt. Merci für die Mitgliedschaft, Alter. Hashtag Sternekoch. Bäh. Da geht's gut. Ab in den Chat. Hab ich dritt Andi. So, ich kann. Ja, jetzt schütze mal. Herr Bayer! Vergelt's Gott für dei Mitgliedschaft. Wir nehmen natürlich den Speck vom Boden, weil Hygiene wird bei uns ganz groß geschrieben. Ganz groß geschrieben. So. Also irgendwie mag das. Ah, schau, das landet automatisch da. Chef Sepp, Dominik, Dankeschön. Dankeschön, Leute. Ich weiß nicht, was ich noch sagen soll. Was ist denn? Was ist denn? Mach mal den Speck jetzt rauf, Brudi. Ja, was soll ich jetzt da sagen? Jetzt pass auf, das machen wir jetzt ganz gewieft. Wir nehmen jetzt den Teller, dann machen wir so und dann drehen wir den. Wie kann man den vertikal? Ja, ja, hier drehen. Drehen. Nein, nicht so drehen. Aa net so drehen. Lieber wieder hier. Mister Wake, Leit, danke. I'm fucking serious. Herzlichen, herzlichen, herzlichen Dank. Aber was heit schon wieder los ist, ist völliger Irrsinn. Ich hab noch nie so viel Zuschauer live gehabt, ja. Wir haben ja schon oft, oft über 1000, 1200 und auch manchmal 1500, aber 1700 ist ein absoluter Wahnsinn. Ich weiß eigentlich gar nicht, was ich sagen soll. Ich versuch's wegzuignorieren, überfordert's mich nicht. Und ich schau jetzt, dass ich den Burger irgendwie zusammenleg. Leit, vielen Dank. Ja, Leit, chillt's halt einmal. Oh, schaut's einmal, oh, net, dass Greta noch einen Schlaganfall kriegt. Entschuldigung, Gaskoch gleich wieder abdrehen. Herr Dangl, vergeht's gut! Drop the bass. So, wie soll denn ich jetzt den Speck da stapeln? Muss ich jetzt den da aufschmeißen, oder was? Jetzt wart einmal. Was ist denn los mit dir? Dann schmeißt man auf. So, zwei, drei frische Streifen. Herr Thomas H., vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Leit, was ist denn los mit euch? Was ist denn los mit euch? Habt ihr jetzt ein Mitglied? Was, der Erste, wenn er irgendwie anfängt mit seiner Mitgliedschaft, dann flippen wir alle anderen aus. Danke. Vielen, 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 vielen lieben Dank. Ich weiß nicht, die Neuen muss ich's vielleicht einmal wieder erklären, vielleicht ist es mal wieder an der Zeit, wenn so viele Leute da sind. Aber das macht man in der Pinkelpause, die ist um 21 Uhr. Jetzt wird der Burger. So, machen wir das jetzt ganz anders. So. Like a boss, kippen wir da ein bisschen ein Bacon auf, gell? Langsam. Langsam. Ja. Ja, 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 ja. Ja. Na. Ja. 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 So. Das schaut fürs Erste schon mal ganz passabel aus. Mister Brother. Was ist denn los mit dir? Herzlichen Dank für deine eine Mitgliedschaften. That's brutal. That's brutal, doodle do. Ich kann's nicht lesen, weil der Brother davor ist. Herzlichen Dank, wer immer das war. So. Was wir natürlich wieder im Eifer des Gefechts vergessen haben, ist, dass wir mir unseren Cheddar da sauber draufschmeißen. Jawohl. Da müssen wir, wohl oder übel, müssen wir da hier nochmal die Bratenröhre, die ganze Bratengeschichte da anschmeißen. So, hier, her mit dem Cheddar. Her mit dem Cheddar. Brudi, her mit dem Cheddar. So, sauber dran und drauf. Jawohl. Jawohl. Geiler Scheiß, Alter. Geiler Scheiß. Geiler Scheiß. Veredelungsgott ever. Fleischboxen. Ich gebe mein Bestes. Vielen herzlichen Dank. So, auf mit dem Schund. Jawohl. Was ist denn? Euch gefällt das Kollegah-Lied so gut, gell? Herr Balbi! Lauter nagelneie Namen, herzlichen, herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft. Es ist mir eine Ehre, Sie im Vollbier-Squad begrüßen zu dürfen. Warum ist da Staunzen? Warum ist da Staunzen, Alter? Es ist Mitte Oktober! Kruzifix! Bist du behindert? Herr Dangl, vergelt's Gott für einen Zwickel. So, jetzt bratzelt das sauber an, ne? Jetzt bratzelt das sauber an. Da warten wir jetzt noch eine Minute, währenddessen nehmen wir mal einen geschmeidigen Zug von unserer Dampfe. Siehst schon, wie er braun wird. Mua, mua. Der muss so richtig geil, der muss so richtig geil rundrum laufen, Alter. So richtig geil, so. Mua, mua, Brudi, mua. Der Ton von gebratenem Fett. Was ist denn los mit dir? Tanja! Mua. Va bene. Va bene. Vanille, Schoko, Erdbeer, va bene. Tanja, danke schön. Herzlich willkommen im dümmsten Squad der Welt. So, jetzt machen wir lieber mal wieder aus, weil ich so das dumpfe Gefühl hab, dass dieser Cheddar-Käse dieselbe Farbe annimmt wie der Grill. Das ist nicht so gut. Das eher so mittelmäßig. Jetzt schauen wir mal, können wir das Patty, jetzt pass auf, jetzt, Alter, jetzt kommen die Grillspachtel-Skills Level 7000. Jetzt mir kauf. Was ist das jetzt wieder für Schund? Komm jetzt da nicht ans Patty oni. Mein Gott, wenn der Käs wieder größer ist wie das Patty, das ist doch ganz normal. Kochsimulator, das musst du wissen. Okay, das ist traurig. Das ist traurig, oder können wir da mehr aufnehmen? Moment. Nein, können wir nicht. Oh mei, oh mei, da fehlt's ein Himmelweit. Da fehlt's ein Himmelweit. So. Dann. Werden mer das wohl oder übel so draufkippen müssen. Da klopf ich mir mal ordentlich selbst auf die Schulter, wir haben ein Stück Kohle gegrillt. Mua. Va bene. Mua. Ein Stück Steinkohle. Mua. Eigentlich, jetzt brauch ich so ein kleines Meme, wo da so eine kleine Greta Thunberg aufkommt, die di grantig anschaut. Müssen die lachen. Also ich muss lachen. Ja, du mit deiner scheiß Grillspackenspachtl! Fix, Mario, holla Star, leg dir jetzt das Patty da sauber auf. Warum kann man da aber auch nicht stoppen? Was ist denn das für ein Noob-Scheiß? Noob-Scheiß! So. Erweiterte Steuerung fallen lassen. Das ist die ganze Schaufel fallen lassen, oder? Das ist das Ding da auffallen lassen, einigermaßen akkurat. Das geht alles nicht so, wie mir das vorstelle. Was ist denn los mit dir? Caroline, oh Caroline. Danke dir, danke dir. Wenn mer's Kobe-mäßig probieren, jetzt wart einmal. Mein Gott, du mit deiner Scheißdreckschaufel, das macht mich so wahnsinnig. Das macht mich so wahnsinnig! Wirf's jetzt auf, ey! Kruzifix, du! Ah, wart einmal. Leit, ich kann mich doch nicht konzentrieren so. Was ist denn los mit dir, Herr Scherer? Hey, Stefan Scherer, ich hab einmal einen Freund in meiner Kindheit gehabt, der hat genauso geheißen wie du. Und der war aus Mettenhausen, glaub ich. Wenn du der Stefan Scherer aus Mettenhausen bist, krieg ich jetzt einen Vogel. Jetzt wirf das Patty drauf, ey! Meine Güte, Alter, das ist ja so ein Spackenscheiß. Das ist ja, wie soll denn ich da jemals das zweite? Was? Was? Zurück! Ja, zurück! Wie soll denn ich da jemals? Das wird nix, Alter. Das ist die größte Umeinander-Gichtlerei, die ich jemals gesehen hab. Jetzt pass auf. Nein, nicht kaputt machen! Ah, wer ist da wieder? Irgendjemand schmeißt schon wieder mit Geld. Verzeihung, ich hab's nicht gelesen, tut mir leid, hab ich dir, merci. So, ich krieg das da nicht auf, was ist das denn? Das ist ja ein Scheißdreck. Weg mit der Schaufel jetzt! Ich weiß nicht, wie wir das machen sollen. Ich weiß nicht, wie wir das machen sollen. Gib mir mal die andere Brothälfte, vielleicht kann man sie so stapeln. Moment. Nein, kann man nicht. Das ist ja sicher ein Müll. Das ist ja sicher ein Müll. Das ist ja sicher ein Müll, Alter. Jetzt nimmst du mal ein normaler Teller. Vielleicht geht's da. Jetzt probieren wir's da hinten nochmal. Jetzt gibst du mir einen Burger, Simi. Mehr Begriffe. Hashtag Zero Deaths. Der Burger ist noch nicht tot. Der Burger ist noch nicht gestorben. Hä? So. Wie kann man jetzt das Ding umdrehen? Fallen lassen, erweiterte Steuerung, vertikal bewegen. Ach, da kann man nach oben und nach unten. Ah, das muss ja mir jemand sagen. Aber wie zur verfickten Hölle soll denn ich das Ding von der, jetzt wart einmal, jetzt probieren wir's einmal, ich hab da vorher mal eine Gabel gesehen. Ich hab da eine Gabel gesehen, ja. Und wir bringen mir diesen Burger zusammen, wenn es das verfickt Letzte ist, was ich tue! Nimm mir mal die Tang! Auch aus ist, nein, nicht ihr. Nein, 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 nein. Nicht ihr auch noch. Der Burger. Des Zeig, wos du do zamwergelst, schaut se ziemlich nach Lebensmittelvergiftung aus. Ja, ja, das meinst jetzt du in deinem jugendlichen Leichtsinn. Das meinst jetzt du in deinem jugendlichen Leichtsinn. Herr Dampfexpress, vergeht's gut. So, jetzt pass auf. Jetzt drehen wir das. Jawohl. So, jetzt können wir das auch einigermaßen, jetzt hab ich nämlich rausgefunden, wie man, jetzt pass auf, wie man das da runterkriegt, so, ja. So, fallen gelassen. So, jetzt werden wir mit dieser Scheißzang. Kann man das jetzt? Ist es die Bewerbungsvideo für ein MCI Koch? Wer sollte denn da irgendwas lesen, Alter? Herr Strauß, mein Leid, Dankeschön für eine Mitgliedschaft, ohne Scheiß. Wie viele Leute waren das heute schon? Kruzifix, los mit euch. Vielen, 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 vielen lieben Dank. Weiß nicht, was ich sagen soll. Jetzt stört's mich nicht alle 5 Sekunden, ich möcht bloß einen scheiß Burger zusammenbauen in dem Spiel! So, jetzt mir auf. Jetzt probieren wir's einmal so. Aha, ja, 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 ja. Ein bissel viere. Obi. Alter, was geht denn? Herr Scherer! Nein, der bin ich. Es muss die kan Zehner kosten, Alter. Na, der bin i net. Merci dir. Hashtag Sternekoch, Bitch! Moment. Achtung, Durchsage, Birger ist Sternekoch jetzt, Bitch, ich bin raus. Mic drop. Brr! Was steht da? Heute kocht für Sie der Sternekoch Birger irgendwas. So, ja, da war's live dabei, Alter. Live dabei. Weg mit der Grillschaufel. Nie wieder lege ich irgendein scheiß Burger-Patty auf irgendwo drauf. So, Stück Cheddar. Stück Cheddar. Drehen. Wie soll ich denn die Gasding in die Luft sprengen, wenn's nirgendwo reinpasst? Experiment. Du sollst ihn hinstellen, du. Was ist? Alter, Alter. Alter! Alter! Also ich, ja, e paar Stickel Speck, sag ich noch. Ja, die han noch gut, die han noch gut, da nimm den Speck, so. Wird der da drin eigentlich, ja, wenn ich mich da ins Feuer stell, so? Schmackiger Speck. Ich mein, ja, den kannst du auf der Küchenplatte, nein, kannst du auf der Küchenplatte auch machen, das ist gut. Wird der da eigentlich durch? Schau hier, der wird durch. Ja, ist voll, weißt du, wer braucht einen scheiß Grill, wenn's Kich anzünden kannst? Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Kich. Ich brauch bloß ein kleines Lagerfeuer. Guter Speck, guter Speck. Schauen wir mal, ob von unserem Burger noch was da ist. Ist da von unserem Burger noch was da? Ah, leck mir am Arsch mit deinem Burger. Anders überbleiben außer Feierabend zu machen, den nix ma, hei haut de. Feierabend, Feierabend, Kinder, Feierabend. Nee, Physics by Nvidia. Weiß ich nicht, auf alle Fälle hat's da alles zerrissen und es hat grad einmal kurz aufgeblinkt, dann war alles kaputt. So. Weißt du, was ich euch sag? Das mit dem scheiß Burger wird nix. Das mit dem scheiß Burger wird nix. Und darum spielen wir jetzt mal das Spiel so, wie's eigentlich gespielt gehört vielleicht. Vielleicht ist es einmal eine Idee. Das wird so nix. Das wird so, und du kannst nix stapeln. Wie dumm ist denn das eigentlich? Press F for respect. Ich hab mich so gefreut, also, ja, nimmst du ein paar Sachen, stapelst das ein wenig, das passt schon. Dann gibt's ja nicht mehr Unterseiten von dem scheiß Burger. Was ist das für ein Deppelspiel? Fix Mario, alle Sterne, 17 Mal in Pfotzen geschissen. An der Stelle, für alle Neuen unter uns, und heut han definitiv haufenweise neue Leute da. Haufenweise neue Leute. Ihr habt jetzt 30 Sekunden Zeit, dass ihr zum Pissen geht. 30 Sekunden. Vielleicht auch 60. Schauen wir mal. Was, guter Speck, das tät ich gern zu meiner Schwester sagen. Ach so. Na gut, wenn das e Schwester zu einer Schwester sagt, dann ist es in Ordnung. Das ist ungefähr so, wie wenn ein Bruder zum Bruder sagt: „Du Hurensohn.“ Feuerwehr ist da, kein Problem. Ja, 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 das hab ich gesehen. Das hab ich gesehen, ich hab nicht einmal eine Sirene gehört. Jetzt hat sie da einen Bierautomaten ausladen. Das ist alles, was ich weiß. So, an dieser Stelle, da müssen wir ein bisschen dancen. Wieso geht denn der Chat schon wieder? Ich bin ein Rasensprenger. Mister Hotstyle! Alte Feuerwehr, der Birger kocht wieder. Nein, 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 nein. Die brauchen wir nicht, die brauchen wir nicht. Bis die kommt, dabei kriegst schon 15 Mal hin. An dieser Stelle mal ganz kurz zwischendrin für alle Neue. Wir machen immer so um 9 ungefähr Minuten Päuschen, kann ja jeder mit zum Bieseln gehen. Dann geht's weiter bis um 10. Muss nicht jeder den Stream ausschalten, das ist jetzt mal so. Bei mir sind 200 Leute weg, aber das ist mir jetzt wurscht. An dieser Stelle ein herzlichstes Dankeschön fürs Zuschauen. Ein herzliches Dankeschön für, ich weiß nicht, wie viele Leute das da heute schon wieder dem Vollbier-Squad beigetreten sind. Es sind auch so viele Leute dabei, die da schon seit über einem Jahr dabei sind. Vielen, vielen, vielen lieben Dank für alle Donations, fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, lasst einen Daumen da, der kostet euch nichts. Mister Wake, ganz neu bin ich nicht. Mister Wake, ich kenne deinen Namen. Du bist nicht neu, das weiß ich. Das weiß ich. Leute, jetzt chillt's. Ja, Daniel, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Moment, jetzt muss ich da mal schnell was nachschauen. Ihr habt immer noch, ihr habt so 30 Sekunden, dann haben wir wieder da. Bitte, bing. CGW, Hashtag Sternekoch, Explosion. Holla, holla, die Waldfee, da hat's mir jetzt aber mal sauber hier, was weiß ich. Der Wake schreibt, ganz neu bin ich nicht, nur ist mein alter Kanal gehackt worden. Ah. Was lernen wir draus? Niemals, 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 niemals das gleiche Passwort für deine E-Mail und für dein sonst was hernehmen. Und auch nicht ABC123. Alarm für Feuerwehr, feucht, feucht, es brennt, der Hut vom Chef, Christi Motz, moi. Leitstelle Kochstudio. Special Greets an die Mods, die heute wahrscheinlich wieder ordentlich zu tun haben, wenn 1600 Leute da sind. Da bin ich mir fast sicher. Ansonsten, tät ich sagen, greifen wir uns ein wenig an die Töpf. Wenn ich noch einmal diese unfassbar dumme Frage, warum trinkst du nur Wasser? Weiß ich nicht. Kann da zum Beispiel ein Sprite sein? Tja, warum? Für alle Neue, ja, kommen noch mal ein paar so Ansagen, die wieder keine Ahnung haben, aber die Fotzen aufreißen. Du darfst in Streams normalerweise keinen Alkohol trinken. Und bloß damit ich da jetzt die gemimte Feierabendhalbe beim Zocken sauf, damit ihr was zum Schmatzen habt, riskier ich nicht meinen Kanal. Ja? In Österreich. Freestyler 01, vergelt's Gott für den Fünfer. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn. Special Greets an alle Twitch-Zuschauer übrigens auch. Die vergiss ich aber gern. Die gehen aber so ein bisschen unter. Aber da ist es ruhiger bei denen im Chat, da ist es ein bisschen grämiger. Da wird man nicht so leicht übersehen, das weißt du. Außerdem ist es, wer sagt überhaupt, dass es Wasser ist? Vielleicht ist es auch Wodka, wer weiß nicht. Außerdem sitz dich du einmal da her, 2 Stunden und schrei auf meinem Level, dann saufst du auch keine halbe, glaub mir's. Habe die Ehre, Birger, zum ersten Mal nicht zu dir kommen. Nein, tät ich auch nicht. Tät ich nicht. Buschi, Buschi, vergelt's Gott für den Zwickel, tät ich auch nicht. Tät ich nicht. Wodka schaut aus wie Wasser. Weiß ich nicht, was ich da drauf sagen soll. Hashtag Sternekoch. Twitch. So. Freunde, wer jetzt nicht beim Bieseln war, der ist einfach selber schuld. Wir spielen jetzt einfach das Spiel einmal so, wie es vielleicht gespielt gehört. Das sollten wir mal tun. Da haben wir letztes Mal schon grob angefangen, so ein bisschen. Möchtest du an deinem ersten Tag dem Tutorial folgen? Hallo, ich bin Pro-Gamer! Scheiß auf dein Tutorial, du Arschloch! Vorbereitungsphase überspringen. Vorbereitungsphase, was für Vorbereitungsphase, Alter? Brudi, was für Vorbereitungsphase? Brudi! Ja gut, was kann man zum Beispiel schon einmal erledigen? Weiß ich nicht. Ich weiß doch auch nicht. Ich weiß nicht, her mit dem Schund, überspringen. So, jetzt bringt uns der Kellner normalerweise auf diesen Monitor, ja, ja, hier kommt unser erstes Gericht. Das ist dasselbe Gericht wie letztes Mal. Das ziehen wir durch. Das ziehen wir im Schnelldurchlauf durch. Das haben wir letztes Mal schon gehabt. Wurscht, kriegen wir hin, bloß besser. Wir brauchen Forelle, 200 Gramm. 200 Gramm Forelle, wo ist 200 Gramm Forelle? Forelle kaufen, jawohl. Die Forelle kommt hier auf das Brett. Brett. Schwarzer Pfeffer, Thymian, getrocknet, Dill. Auf ein Backblech legen. Wo is ein Backblech? Ich hab kein Backblech. Brudi. Ja, habe die Ehre aus Österreich. Special Greets nochmal an meine Lieblingsnachbarn. Special Greets aus Niederbayern. So, wo is denn da ein Backblech? Is das überhaupt ein Ofen? Was is denn da ein Ofen, Alter? Das is ein Ofen! Oder? Der Ofen. Wo is ein Backblech? Sagt da irgendjemand ein Backblech umeinander liegen? Ich seh kein Backblech! Oh, ein Backblech! Jawohl! Brr, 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 Backblech! Auf, na, stell dich nicht so schief, du Trottel. So, Forelle! Auf das Backblech! Brr! Dann 90 Sekunden lang backen. Schwarzer Pfeffer, Thymian, Dill. Wo haben wir den Schund? Schwarzer Pfeffer. Wie viel? Wie viel? Um Gottes Willen, wie viel? Jeweils 5 Gramm. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Jawohl! Stellen wir auf die Seite. Können wir sicher noch einen brauchen. Dann brauchen wir 5 Gramm Thymian und Dill. So, den holen wir uns. Den holen wir uns. So, hier, rein mit dem Fisch. Ich bin der Fischmeister jetzt. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Da steht nur vier. Warum steht da nur vier? Ich bin ein Rattensprenger. Haben wir ein bisschen mit dem Dill. Ah, Entschuldigung, da ist mir der Dill ein wenig rausgekommen. Oh, war keine Absicht. Du, das war keine Absicht. Ja. Feuer wird voll, voll. Vergelt's Gott. Stellen wir wieder ins Regal. Was haben wir da? Thymian getrocknet. Brauchen wir auch. Und eins Viech. Jeweils fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Brr, brr, brr. Ich bin der Würzmeister. Da, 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 da. Jawohl. Ein ins Viech. Zack, die Bohne. Eingeschaltet. Was brauchen wir dann? Was, was, was? Auf Backblech legen, 90 lang backen. Würzen mit Meerrettich. Auf einen Teller geben, heiß servieren. Zitronenviertel. Schneiden Zitrone in Viertel. Auf den Teller geben. Brauchen wir eine Zitrone? Jawohl. Vergelt's Gott, Leute, ich muss mich schicken, das geht um Zeit. Das geht um Zeit. Hallo, Hashtag Sternekoch. Herr Linninger, bei dir beim Grillen hätt ich eine Kiste mehr gekauft. Was? Du bei mir beim Grillen hätt ich eine Kiste mehr gekauft. Ich verstehe die Aussage nicht ganz, aber okay, okay. So, vierteln. Zwei. Zack. Zack, die Bohne. Brr, das muss gelangen. So genau geht's nicht. So, meinst du, die Kundschaft ist angewiegt, oder was? Hat ein Küchenwaage dabei, der Trottel. So, was brauchen wir noch? Meerrettich. Ah, schrei nicht so. Mister GP, vergelt's Gott für den Euro, Alter. Dann brauchen wir noch einen Meerrettich, den stellen wir gleich mal bereit. Bereit, bereit den Meerrettich, Brudi. So, wie schaut das aus? Was weiß ich, wann 90 Sekunden vorbei sind? Fuck, mir hätte man vielleicht die Uhr stellen sollen. Wie lang ist denn das schon drin? Ich weiß nicht, schauen wir nach. Ich weiß nicht, wie lang ist das schon drin? Ah, ist noch nicht ganz fertig. Nein, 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 ist noch nicht ganz fertig. Währenddessen holen wir uns einen Teller. Teller, Teller Basic. Basic Teller. Brr. So, Teller. Dann legen wir mir die Zitronen da schön drauf. Ja. Nice. So, da wir mir vorher pro-mäßig das gelernt haben, wie man das sauber da platziert. Ja. So. Oh, wieder mit. Nein, nicht Physik. Mister Physik, bleib nicht kaputt gehen. So. Fischi, Fischi, wie schaust du aus? Ah, Forelle durch. Forelle durch, jawohl. Nein, Handschuhe braucht man keine. Weil das Backblech, das ist aus NASA-Material, das wird nicht was. Ja, das wird nicht was. Heidensau! Heidensau! Vergelt's Gott, Alter! Vergelt's Gott! So, die Frage ist jetzt, wie ich diesen Fisch da drauf krieg. Aufkippen. Glaub ich nicht. Warte mal, das. Nein, da geht ja wieder alles kaputt. Da geht doch wieder alles kaputt, Alter! Nein! Stell das jetzt da hin. Hört jetzt einmal auf. Pia, danke dir für den Euro. Pia ist übrigens ein... Ich mag Namen mit drei Buchstaben. Pia ist ein sehr schöner Name. Genauso wie zum Beispiel Lea. So, machst du mal zu, machst den Ofen zu, sonst kommt Greta noch einer und haut uns eine auf die Fotzen. So, Meerrettich wollt er noch, oder? Wie hat's geheißen? Meerrettich getrocknet, 5 Gramm. Hier, bam, bam, bam. So, ab auf die Forelle. Ab auf die Forelle, Bitch. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Vier, fünf. Alles klar. So, wie kriegen wir jetzt diese Scheiße da von dem scheiß Backblech weg? Was soll denn jetzt da? Wie soll denn die da runterkriegen? Soll ich es runterzaubern oder was? Schneller, die Zeit rinnt ab. Die Zeit rinnt ab, wir haben bloß noch Minuten 52. Irgendwas werden wir uns einfallen lassen müssen. Wir haben ja keine Zange. Was ist denn das für ein Saftkicher? Ja, probieren wir's mit dem. Ja, wir haben ja jetzt Spachtelmeister. Servus, ich bin der. Ah, da schau hin. Da schau hin. Und dann tät ich sagen, vertikal bewegen. Ja. Ah, look at this. Look, ah! Ah, ja, das kann ma lassen. Das kann ma lassen. Schau dir das an, das is die krasseste Furena, die wo gibt. Krasseste Furena, die wo gibt. Mir stellen das jetzt da so her. Oh, Foto. Fotozeit. Na, heit nit, heit nit, heit nit. Serve it, serve it, eat it, and give me five stars, or I 4,5, Alter. Wieso krieg ich da jetzt 4,5? Warum? Oh, ja, trink, wow. Alter, mir haben Trinkgeld gekriegt. 6 Euro. Gib dir das, Alter. Schmeiß die Forellen durch den Club und schrei: Bra, bra. Nächstes Gericht, Alter. Hammer doch nit, hammer doch nit, hammer doch nit. Hammer doch nit, sag ich dir. Oh, da hat's geklingelt. Bestellung. Tomatensuppen. Au, jetzt so. Oh Gott, oh Gott, da müssen mer mit Flüssigkeiten umeinander hantieren. Ah, das kriegen mer, das kriegen mer. Mir braucht mer. Erst einmal brauchen mer, was brauchen mer überhaupt? Was brauchen mer überhaupt? Erst einmal brauchen mer einen Topf. Topf, ganz wichtig. Ganz wichtig, Topf. Dann brauchen mer hier Hühnerbouillon, 700 Milliliter. Wo kriegen mer einen Hühnerbouillon her, Alter? Wo ist der Hühnerbouillon? Stellen mer in den Topf, stellen mer in den Topf am Boni. Flüssigkeiten. Hühnerschund. Okay, okay, okay. Ja, das machen mer am Boni unten. Das klar. Wie viel waren das? 700 Milliliter, glaub ich, gell? 700 Milliliter, ja. Rein damit, du. Rein damit. Brudi, rein damit. Oh, oh, das war ein bissel zu viel. Servus, ich fand dein How-to-Burger-Video echt klasse. Mach weiter so. To your heart, bro. Schau mal, dass du den Sub-Button bei Twitch bekommst. Oh, lange Ansage. Den Subscription-Button auf Twitch, den wird es leider niemals geben, weil meine Community einfach auf YouTube sitzt und ich jetzt grad auch in diesem Moment, falls du das nicht weißt, keine Ahnung, auch auf YouTube streame und da schauen halt gepflegte 1500 Leit zu oder 1400. Und wenn ich Twitch-Partner werde, dann darf ich nicht mehr auf YouTube streamen. Und das wäre etwas Falls du verstehst, was ich mein. So, Hühnerbouillon am Arsch. Wo stellen mer den hin? Den stellen mer da auf, damit nix passiert. Da bleibt der schön kühl. So, jetzt haben mer da die Hendlsuppen. Und was tun mer mit der jetzt? Die stellen mer jetzt einmal da her. Okay. Dann, was brauchen mer noch? Salz, 12 Gramm schwarzer Pfeffer, Cayennepfeffer, Tomaten, 960 Gramm. Brudi, was, Alter, du kannst ja nicht Kilo Tomaten da rein, wer frisst denn sowas? Frisst doch keiner. 900 Gramm Tomaten. Wie viel haben mer jetzt? 360, 600, 720, 840, 960. So. Ich weiß gar nicht, was ich damit tun soll. Müssen wir wieder in einem Topf hinzufügen. Salz. 12 Gramm Salz. Was ist das? Ist das Salz? Ich glaub schon. Ja, müssen wir ein wenig einsalzen. Ein wenig einsalzen ins Viech. Jawohl. Salz, aufstellen. Schwarzer Pfeffer. Haben wir da rennt. Ich glaub, auch 12 Gramm, oder? Waren das auch 12 Gramm? Ich weiß nicht. So, weg mit dem Schund. Weg mit dem Schund, jawohl. Wunderschön. Wunderschön. 12, 6 Gramm Cayennepfeffer. 6 Gramm! Wo ist der Cayennepfeffer? Das ist der Cayennepfeffer. Nehmen wir, rein ins Viech. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Cayennepfeffer stellen wir auf unser neu erfundenes Gewürzregal. Tomate 960 Gramm, Zwiebel 120. Zwiebel haben wo? Da haben Zwiebel. Zwiebel 120 Gramm Zwiebel. So, nimm die Zwiebel, die Zwiebel nehmen wir ganz. Du, die nehmen wir ganz. Ein ins Viech, jawohl. So, dann, glaub ich, müssen wir die Tomaten auch da reinschütten. Schütten wir jetzt mal die Tomaten da rein, so. Ja, ja, das. Na, okay, das können wir auch machen, das ist wurscht. Alter, warte mal, weißt du, was, glaub ich, einfacher ist? Weißt du, was, glaub ich, einfacher ist? Wenn wir die Hendlsuppen. Du sollst nicht den Zwiebel nehmen, da. Also, oh, so ist es noch viel einfacher. Pass auf, schau, schau. Schau hier, wie wir das machen können. Na, du sollst nicht reinschütten, du sollst die Tomaten da nehmen, du Spacken. So, schau dir das an. Was ist jetzt da alles drin? Alles. Ziemlich viel. Dann werden wir reinmixen müssen, oder? Eins, aber reinwichsen, was? 60 Sekunden lang kochen lassen. Mischen. Ja, wie mischen? Dann nehmen wir jetzt mal den Mixer und dann werkelt man mal da sicherheitshalber ein ins Viech. Nach unten bewegen. Ah, schau's dir an. Alter, wird die geilste Tomatensuppe ever, Alter! Sternekoch, Bitch! Ich bin der Sternekoch, Sternekoch. Ich koch dir einfach alles, was du magst. So. Is alles drin. 60 Sekunden lang kochen lassen. Alles klar. Eingeschaltet, die Gspuse. Eingeschaltet, so ist. Mach die Suppe warm. Mach die Suppe warm. Scheiße, wir sollten vielleicht, was, für 60 Sekunden. Ja. Wie funktioniert das Ding? Timer einstellen. Q, 1 Minute. A, nö. Alter, die Steuerung is ja sicher net Tschernobyl-Scheiß. A. Ja, lass mal so 30 Sekunden Timer einstellen. So eine Küchenuhr, Alter. So eine Küchenuhr, Alter. Ist essentiell wichtig in jeder Küche. Ja. Werd sich schon hiegehen dann mit der 1 Minuten. 10 Sekunden, währenddessen, Moment, haben wir Zeit für eine Tröte. Und mindestens Zeit für eine mit Dampfen. Ja, dann machen wir jetzt einfach den Ofen aus und dann ist die Suppe fertig. Du, die ist fertig. Ja, Kruzifixklingel, ich hab dich schon gehört, alte Fotzen! Hinzufügen, saure Sahne, 150 Milliliter. Wo haben wir das? Saure Sahne, saure Sahne, jawohl. Haben wir, haben wir. Ja, saure Sahne, die müssen wir wieder reinschütten. Alles klar, kriegen wir hin. Kriegen wir hin, kriegen wir hin, kriegen wir hin. Ja, wunderschön, wenn man nicht sagt, wo man hinschütt. Das ist aber schön. Wie viel? 150 hat's geheißen, gell? Ja, war ein wenig zu viel, aber das ist nicht so schlimm. So, die stellen wir auch auf unser gekühltes Regal überm Ofen. Gieße die Flüssigkeit 300 Milliliter auf einen tiefen Teller, heiß servieren. Heiß servieren, dann schalten wir da noch sicherheitshalber mal noch mehr ein. Ich glaube, ein wenig mischen müssen wir auch noch mal. Ein wenig mischen, weil so einen Kochlöffel, glaube ich, gibt's da nicht. So, mischel, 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 mischel. So, wieder raus damit. Jawohl. Sexy, sexy. So, tiefer Teller. Tiefer was? Tiefer Teller, tiefe Schüssel. Ich weiß nicht. Oh, ich hab nur noch Minuten Zeit. Tiefen Teller, tiefer Teller, heiß servieren. Wo ist der tiefe Teller? Kleiner Teller, Suppenteller. Großer Teller, Auflaufform. Quadratischer Teller, Schüssel. Ich glaube, Suppenteller. Nehmen wir mal den Suppenteller Basic. Ich bin für den Suppenteller Basic. So, Suppenteller Basic, den stellen wir jetzt da so her. Dann nimmst du mal das Depferl. Und dann, weiß ich jetzt auch nicht, wie wir das denn. Ja. Scheiße, wie viel? 350 Milliliter. Ja, das sind 300, ah, ein bisschen noch. Gelangt. Gelangt, wie viel haben wir? Ein bisschen noch. Lieber zwei wie zu wenig. Lieber zwei wie zu wenig. Ich mein, die Scheiße frisst sowieso keine Sau. Alles klar, Tomatensupperl, den wir wieder da her, Ofen aus. Ab zum Servieren. Bin ich gespannt. Alter, das ist die top, tip top Tomatensuppe, Alter. The best tomato soup ever. Oh, 3 Sekunden vor Ablauf. Die haben wir so gut, Alter. Ab in den Chat. Hashtag Sternekoch, Bitch. Aber die gnickerte Sau hat bloß 4 Euro Trinkgeld gegeben. Gehört ihm gleich ein Zehni hinten rein und sein Teller wurde zurückgegeben. Ja, hab ich letztes Mal schon erklärt. Was ist denn dann die Erklärung, wenn da 0 Euro steht? Hat er dann einen Teller mit heimgenommen oder was? So, nächstes Gericht. Easy, easy. Zero deaths. Was, schon wieder ein scheiß Forellen? Alter, die machen wir blind. Alter, die probieren wir jetzt blind. Schau her, schau her. Produkte, Forelle, oh, Forelle kaufen. Haben wir schon alles hergekriegt. Da gehst du her, semmelst die saubere Forelle einmal sauber in das Viech rein. Dann haust du da mindestens einmal 5 Gramm Thymian drüber. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ich würz zwar fünfmal, aber er mag irgendwie nicht. So, dann. So, schwarzer Pfeffer, 5 Gramm. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Nein, den ersten Zähler hab ich nicht. Arbeitszweck, ist uns umgefallen. Cayennepfeffer, Salz, was brauchen wir denn noch? Alter, was? Habedrüt, Alarm, Bockfotzen, AC 130 above. Ja, aber nicht bei mir. Was haben wir da? Dill. Oh ja, Dill hat noch draufgehört und dann ab in den Ofen. Ab in den Ofen, brä. Da steht Forelle, Dill getrocknet, 1 Gramm Forelle. Ich mag, 1 Gramm nimmt er aber nicht. Weiß ich nicht, was das soll. So, dann gehört das Ding einmal gepflegt in den Ofen. So, dann stellen mer mal den Timer ein. Wo hab ich denn die Zeituhr hier? Da ist die Zeituhr. Okay, einstellen. Q, 1 Minute. Oh, 30. Timer stellen. Los geht's. Dann, mir brauchen eine Zitrone, die müssen wir vierteln. Oh, ich kann das wirklich nur auswendig. Wieso kann ich das nur auswendig? Nimmst du einmal das Messer? Oh, hier, Pro Cutter. Was sollen wir mit dem Pro Cutter einschmeißen? Haben wir einen Pro Cutter überhaupt? Wir haben einen Pro Cutter. Das ist nicht der Pro Cutter, sondern der Bro Cutter. Das ist ganz wichtig. Essentiell wichtig. Kann man das nicht? Ah ja, schau her. Sauber in der Mitte auseinander. So. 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 Alter, Zucker, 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 Bro. Zucker, Bro. Standard-Teller Basic, Bro. So, verteile die Zitronen wunderschön auf dem Teller. Auffi mit dem Viech, auffi mit dem Viech, auffi mit dem Viech. Und nei mit der Zitrone, saubere Zitrone. So, voran. Machen wir ein bissel schneller da. Hashtag Küche abfackeln. So, wie geht's euch da so, währenddessen wir warten, bis Küchenuhr abläuft? Wer von euch hat eine Küche, wer von euch daheim benutzt eine Küchenuhr? Um ehrlich zu sein, ich nicht. Ich fluch seit, glaub ich, 2 Jahren mit der Birgerin, dass immer, wenn ich da irgendwas zum Essen mach und so weiter, dass ich nimmer weiß, wann ich's eini do, weil keine Uhr in der Küche hängt. Ich bin Anfänger, aber was, das muss ja keiner wissen. Wer ist überhaupt noch da? Servus Lex, liebe Grüße aus Österreich. Mr. M-State Farming and Gaming, herzlich willkommen in Birgers Kochstudio. Oh, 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 oh! Bitch! Fertig, Bitch! Fertig, Bitch! Außer mit dem Backblech, Handschuh braucht man keine, weil wir haben einen Betonbratzen. Dann nehmen wir unser Scheiferl. Her mit dem Scheiferl. Jawohl, bitte, danke, bitte, danke. So. Und dann kann jetzt die Uhr mal das Maul halten. Also das mit dem... Nein, das war nix. Kinder, das war nix. Ah, was passiert denn? Ah, was passiert denn? Okay, Schiebleise. Mein Gott, Uhr, halt doch die Fresse, was soll ich machen? Danke, danke, unglaublich. So, dann haben wir noch, glaub ich, 5 Gramm Meerrettich drüber braucht, wenn mich nicht alles täuscht. Moment, über die Forelle drüber. Eins, zwei, drei, vier. Drei, drei, vier, fünf. So, jetzt haben wir ein bissel daneben gewürzt, aber das ist nicht so schlimm. Das ist nicht so schlimm, Alter. Das ist nicht so schlimm. Ah! Oh! Fast volle fünf Sterne, Alter. Blind! Bitch! Herr Link, habe dritt! Hilft der Franziska beim Kochen. Ich glaub nicht, dass sie das selber gekocht hat, Alter. Ich glaub nicht, dass sie die Würstchen da drin selber gekocht hat. Nein, stopp, das war Michelle, hätte ich schon fast gesagt. Vergelt's Gott, Alter. Du hast genug Kochpunkte gesammelt, um ein neues Rezept freizuschalten. Verwende dafür eine App auf deinem Laptop. Wir nehmen heute keine Bestellung mehr entgegen. Beende, was du angefangen hast, und mach dich bereit für morgen. Hey, Alter, die Küche ist im Tipptopp-Zustand. Die ist im Tipptopp-Zustand, Alter. Hashtag Sternekoch. Brr. Brr. So, die Gewürze können wir gleich stehen lassen, können wir brauchen. Und die geschissene Grillschaufel. Also, das müsst noch irgendwie besser gehen, dass man das Zeug, wie soll ich denn sagen, sauberer, weißt das schon. So, dann rammen wir das noch sauber in den Kühlschrank rein, haben wir nicht bei die Hottentotten. So, kann man das nicht einrammen? Wieso kann man das nicht einrammen? Das ist ein wenig schad, dass man das da nicht einrammen kann. Das ist schad. Schad, dann müssen wir stehen lassen. Geht einfach nicht. Ja? Reinigungsphase überspringen. Haben wir nix angekackt? Haben wir irgendwas angekackt? Na ja, Tepf. Haha, Tepf angekackt. Was ist mit der Tomatensuppe? Na, die ist morgen auch noch gut. Die ist morgen auch noch gut. Reinigungsphase überspringen. Bestellungen drei, fertige Bestellungen drei. Ausgaben 40 Dollar oder Euro oder was auch immer. Einnahmen Mahlzeiten 84, Einnahmen Trinkgeld 20, Einnahmen gesamt 64. Alter! Va bene. So. Okay, jetzt bin ich gespannt, ich möchte mal ein anderes Gericht ausprobieren als die geschissene Forelle und die geschissene Tomatensuppe. Tägliche Belohnung, EP, neue Perks verfügbar. Alter, das ist so dermaßen, das ist so geil. Du kannst echt zum Kochen Perks auswählen. Alles klar, Talentierte, erhalte drei zusätzliche Fähigkeitenpunkte, anstatt einen Perk freizuschalten. Teller zerbrechen nicht, Flaschen zerbrechen nicht. Du kannst heiße Zutaten in die Hand nehmen und herumtragen. Alter, das is das Allergeilste. Das Allergeilste, da kann ich den Freund Deppen einfach nehmen und einfach auf den Teller legen. Das nehmen wir. Topflache, Auswahl bestätigt, her damit. Geilster Perk ever. Fähigkeitenpunkte. Gäste zahlen 10 %, 30 %, 50 % mehr für ihre Bestellungen, ohne die Punktzahl zu beeinflussen. Das war jetzt natürlich interessant. Was können wir mit dem Geld eigentlich tun? Kann man mit diesem verdienten Geld irgendwas tun? Gibt's da Bilanz? Das war sogar ziemlich geil, wenn du dann so Kellner einstellen kannst und so. Und die haben verschiedene Skills und haben verschieden gut und so. Da kann man eigentlich ziemlich geilen Scheiß machen aus dem Spiel. Ich krieg en Vogel, Alter. Was, die einfachen Sachen san so geil eigentlich. Liebes Cooking Simulator Team, bitte, bitte erhört meinen Ruf. Macht's da draus oder baut's unterschwellig eine anständige oder eine leichte Wirtschaftssimulation ein. Das war so geil. So, Gerichtspreis-Boost. Was kann ich da jetzt tun? Ah ja. KP-Boost, du verdienst 10 % mehr Kochpunkte durch servierte Gerichte, ja. Belohnungen, Küchendeko kostet mehr. Wer braucht scheiß Küchendeko, Alter? Du bekommst 50, 60, 90 mehr Erfahrungspunkte für Gerichtssterne. Reihe Gerichte mit vier Plussternen aneinander, um jeweils 20, 40, 60 % mehr Ruhmpunkte zu erhalten. Du verdienst 20 % mehr Ruhmpunkte. Was kann ich mit dem ganzen Scheiß? Produkte kosten 10, 20, 10 % weniger. Da kann man echt, das is schon ganz witzig, Alter. Jetzt, wenn das Menü nur ein bissel schöner war, ja, da hätt man sich mehr Mühe geben können. Dann, das kostet dann zwei Fertigkeitenpunkte, okay. Küchendeko, Erfahrungsboost. Erfahrung. Kriegen wir 50 mehr, das passt. Nächsten Tag beginnen! Jetzt gehen wir erstmal an den Laptop und schalten mal ein neues Rezept frei. Haben wir da hier, ich möchte den Michelin-Stern. In einer Stunde werden wir öffnen. Nutze die Zeit, um dich auf deine Arbeit vorzubereiten. Lüg mich doch net an. Da steht 2 Minuten 50, du alte Nasch. Lügst wieder. So, was haben wir da? Höchstes Trinkgeld, 10 Dollar, bla. Freigeschaltete Rezepte, drei von neun. Rezeptmanager. Rezept, oh, da gibt's Lachs, schön, Lachs. Lachssteak und gekochte Kartoffeln. Is geil, is geil. Nehmen wir. Was is jetzt da? Ah, wir kriegen mal da so Kochpunkte und dann können wir quasi diese Rezepte freischalten. Verstehe ich das richtig? Oh, gebratene Garnelen. Was ist das da? Einfacher ukrainischer Borschtsch. Ein Borschtsch. Was haben wir da? Gegrilltes Rinderfilet mit Bratkartoffeln. Okay, das schaut ein bissel anspruchsvoll aus. Das darf auch 9 Minuten dauern. Nehmen wir erst einmal die gebratenen Garnelen. Kann ich nicht freischalten, hab bloß. Nee. Nee. Da kann ich ja nix freischalten, ein Borscht. Mag kein scheiß Borscht. Ja, dann kauft man halt, was eh wurscht is. Zwiebel, gelbe Rüben, Petersilie. Aus, aus, au, jetzt zwackt, da is ein Petersilie drin. Alter, da is Petersilie drin, da geht gar nix. Da geht überhaupt nix. Ja, aber das ist das Einzige, was wir uns kaufen können. Perk Browser. Ja, haben wir schon. Fähigkeitenmanager. Haben wir auch schon. Deko-Manager. Ich scheiß auf der. Ach, das können wir mit unserem Geld tun. Aha. Da kaufen wir mal einen neuen Boden. Da kaufen wir uns einen neuen Fliesenboden, Alter. Da kaufen wir mir einen neuen Fliesenboden. Na, oder neue Wandfliesen auch noch, oder was? Olivgrün. Oh, das schaut aus wie aus dem Zweiten Weltkrieg. Das will ich nicht. Verlassenes Haus. Ordentlich. Ja, das machen wir ordentlich. Ja, bitte einkaufen. Steine. Ja, welche Steine denn? Was haben wir hier? Ordentlich. Ja, freilich. Kaufst du ein? Kaufst du ein den Schund? Kaufst du ein? Was ist denn Events? 4. Juli, Oktober. So, wie lang kann ma Steam-Spiele zurückgeben? Späßle gemacht. Späßle gemacht! Oida, wie schaut unsere Küch jetzt aus? Das schaut aus wie Fünf-Sterne-Küch! Brr, boah, leck, was ich letztes Mal schon ausprobieren wollt, ist, was diese Dartscheibe kann. Nimm mal das Messer. So ein Scheiß. So ein Scheiß! Wenigstens spielt keine Oktoberfest-Musi. Aber was jetzt ganz wichtig ist, press F for respect. Warte mal, haben wir ein paar Bananen? Gibt's Bananen? Ah, ja, ja, Petersilie. Werft mir einer, solidarisch, wenn wir sind, werft mir die Preißen da oben durch den Schlitz, durchs Fenster ein Stück Petersilie. Ah, doch nicht. Moment, müssen wir ein bisschen höher zielen. Donk. Ah, Moment. So. Ja, geht nicht, dann würfel, dann leg ich's euch, dann, ach, halt's eure Fotzen da draus. So, Vorbereitungsphase überspringen. Ich möchte jetzt ein neues Rezept. Wenn ich jetzt wieder denselben Scheiß mache, dreh ich durch. Ah, lecker Lachs. Lecker Lächschen. Ein lecker Lachssteak. Jawohl, das nehmen wir. Das nehmen wir, Digga. 7 Minuten 50. Nimmst du. Nimm Lachsfilet. 210 Gramm Lachsfilet. 200, was müssen wir mit dem da? Würzen, zu einer Pfanne hinzufügen. Dann nehmen wir uns doch gleich einmal ein Pfannl. Jetzt haben wir gleich einmal ein Pfannl her. Jawohl, die Pfanne. Die Pfanne. Dann haben wir, ich glaub, da drinnen Lachs gesehen. 210 Gramm Lachs, jawohl. Dann Salz, schwarzer Pfeffer, jeweils fünf. Was haben wir da? Ja, so net, du Depp. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Jawohl. Und wenn mich nicht alles täuscht, haben wir Salz da herin. Jawohl. Weißt, da kennt sich der Chefkoch aus in seiner eigenen Küche. Jawohl. Haben wir 5 Gramm Salz aufgefunden? Jawohl. So, das Backblech, das gehört da nicht hin, das gehört in den Ofen unten rein, da wo's hingehört. So. Da machen wir auch wieder zu, haben wir nicht bei die Hottentotten. Schwarzer Pfeffer, haben Sonnenblumenöl, 10 Milliliter. Haben wir da. So, schauen wir mal. Ah, bisschen rein, bisschen reinsemmeln. Bisschen reinsemmeln. Wie viel? 10 Milliliter. Ja, Vorsicht, Vorsicht, 10 Milliliter. Nein, ja, ah! Machen wir noch ein bisschen. Noch ein bisschen was. Bisschen was. Jetzt komm, tu ein wenig, der Tutterl aus, der Tutterl aus, komm. Oh, ja. Also. Oh! Ja, war ein wenig zu viel, ist wurscht. Haben wir's ja. Ja, Kinder, haben wir's ja. Dann Sonnenblumenöl, Lachsfilet. Ja, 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 haben wir. Auf jeder Seite 60 Sekunden lang braten. Auf jeder Seite. Ja, wir können ja jetzt heiße Sachen nehmen, einfach umdrehen. Ha! Auf den Teller geben, heiß servieren. Was, das war's schon, oder was? Aber wir brauchen Kartoffeln auch noch, die können wir währenddessen mal. So, dann nimmst du das Pfannl, hier Pfannl, jawohl, da steht noch unsere Tomatensuppe von gestern. Timer, E, Q, Timer einstellen. Los geht's. Dann Kartoffeln, einen Topf, brauchen wir einen Topf, hier nimmst du Topf. Nimmst du mal einen Topf, Wasser, 1000 Milliliter, Salz, Kartoffeln 300 Gramm. Das sind Zitronen, du Depp. Kartoffeln, okay, zwei Kartoffeln. Nehmen wir 1 Liter Wasser dazu. Wie tun wir das jetzt aufdrehen? Ah, okay, passt. Okay, Wasser, sauberes Wasser. Acht, neun, stopp. 1 Liter Wasser, jawohl. Dann ab in den Topf. Dann brauchen wir ein wenig Salz, hab ich gehört. Ein wenig Salz, hab ich gehört. Ein wenig Salz, hab ich gehört. Salz, 20 Gramm Salz gehören da rein. 20 Gramm. Spinnst du? Ja, das passt. Das passt, das schaut mich gut an, das schaut mich gut an, schau hin. Auf einen Teller geben, heiß, 120 Sekunden lang kochen lassen. Okay, Du, der Lachs is fertig, das mache mer jetzt so. Okay, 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 chill, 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 chill. Wenn mer den irgendwie dran. Okay, umdrehen. Oh, schau her, wie schön braun das der is. Ah! So, fallen lassen. Das war schon wieder Gold wert. Ja, is gut. Timer stellen, jawohl. Alter, mir hammer so gut. Mir hammer so gut. So, jetzt brauche mer die zweite Uhr. Wo liegt die zweite Uhr? Die liegt da irgendwo im Eck hinten. Timer stellen. 2 Minuten. Alter, das wird, muah. Alter, das wird so brutal. Das wird so, muah, muah. Was brauche mer noch? Auf einen Teller geben, heiß servieren. Okay, Teller. Gibst du mir einen Teller Basic? Alter, mir hammer voll die Pro-Gamer, Alter. Mir hammer so die Pro-Gamer, das is brutal. Das is ein Wahnsinn. Das is ein Wahnsinn. Alter, der Perk, dass du das Zeig hoaß in die Händ nemme kannst. Alter. Bester Perk. An derer Stell auf eich. Wenn ihr kein Like da lassen habt, drückt mal auf den Daumenling nach oben. Warum? Hinterfrag's net, tu einfach, was ich sag. Fein! So! Wie muss das genau ausschauen eigentlich? Is da kein Gewürzerl mehr drauf oder so? Nein, is net. Okay, okay. Lachserl, das Lachserl is fertig. Das Lachserl schaut aber auf der Rückseite net so geil aus. Ja, ja, kann ma lassen. Kann ma lassen, Ofen aus, so, Kartoffeln noch fertig mache. Wie kommen die schön? Wie kommen die Kartoffeln schön? Man muss doch irgendwie die Kartoffeln schälen können. Die haben doch da geschält. Wie schält man die? Wie schält man die? Sag mir mal jemand, wie man die schält. Das dauert ja noch halbe Minuten. Alter, wir sind ein Pro-Gamer, ich brauch zwei Rezepte gleichzeitig, haben wir net so Gaudi da. Und ganz ehrlich, noch eine Ansage an den Cooking Simulator. Leider gibt's kein Multiplayer. Existiert noch net. Aber das wär wohl der geilste Scheiß, wenn das im Multiplayer lauft, mit einer kleinen Wirtschaftssimulation noch unten einbaut. Das wär so geil. Das wär so geil, Alter. Best Game ever! Hashtag Best Game ever ab in den Chat. Jetzt! Jetzt! Nein, lieber net, das is wieder hie. Mit dem Kartoffelschäler, ja, das is. Oh, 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 oh! Außer mit der Kartoffel! Scheiße, wie kriegen wir jetzt die Kartoffel da raus? Die schütten wir jetzt einfach da in, die schütten wir einfach da rein. Schau her. Wie tun wir das? So. Ja. Machst du so. Das passt schon. Machen wir so. Zack. Zack. Oh, Zuckerl. Oder was hat denn das für drum? Was hat denn das für drum? Erdäpfel, Alter! Kann ich jemanden da schlagen damit? Serve it! Give me five stars! Oh! Was, bloß vier Sterne? Was hab ich denn falsch gemacht? Brudi, was hab ich denn falsch gemacht? Brudi! Brudi, was hab ich denn falsch gemacht, dass mir gleich einen ganzen Stern abziehen? Ja gut, aber einen Haufen Kohle gemacht. 39,60 plus 6 Euro Trinkgeld und einen Teller haben wir auch wieder gekriegt. Da kriegt die Hurensohn net mit heimgenommen. Ha! So, nächstes Gericht. Brr. Oh, schnell, weißt du was? Fick dich doch mit deiner Scheiß. Petersiliengarnitur haben wir vergessen. Garnieren mit Petersilienblätter. Ha! Die lassen wir weg, net dass es Kundschaft reißt, Alter. Gut. Kennen wir das immer noch auswendig? Wir haben da noch eine Forelle herin. Da haben wir Forelle herin. So. Dann. Backblech können wir wieder net hernehmen. Ja, Schnelldurchlauf. Schnelldurchlauf, Kinder. Gib mir das. Das kriegen wir schon hin. Das kriegen wir schon hin. Was muss, das muss. Was muss, das muss. Wer schmeißt damit Geld? Janik, Rezept kann man schon. Viel Petersilie. Hab ich wahrscheinlich, ich hab's selber grad gesehen, hab ich grad festgestellt. Oh, haben wir uns schon wieder ein wenig verwirrt. Is wurscht. Um 1 Gramm geht's net. So genau geht's net. So. Was haben wir da? Ja, das war's net. Was war denn das? Was war denn das, was wir da noch braucht haben? Dill haben wir noch braucht. Was haben wir schon um? Ja, wo wird's denn der über hier, Alter? Also manchmal frag ich mich schon, so, ab. Wo is er? Wieso? Hat keiner gesehen, 3-Sekunden-Regel, Schnauze halten. So, eine, zack, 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 des do gheert aa mol widder ausgschalt in dem Leben. So, wie lang war des? 90 Sekunden, glaab ich, gell? Ja, mache mer 20. Geht sich dann schun hin. Do mache mer zu. Dann schneide mer noch e Zitron her, gibst du mer e Zitron. So, hammer alles schun gmacht. Mir hammer so Pro, Alter. Mir hammer so Pro. Des is unglaublich. So, wie komme mer jetzt do glei widder dran? Komme mer do net dran irgendwie? Oh. Eins, zwei, drei, jawohl. Jawohl. Was möchst denn mehr im Leben? Was hammer noch? Garnieren mit Petersilienblätter frisch, 6 Gramm. Wo is de Petersil? Ich seh kee Petersil. Alter, wo is denn dieser Petersil? Bist du bsuffe, oder was? Des schaut aus wie e vertrockneter Radi. Petersilie, Petersilienblätter frisch. Kaufen. 6 Gramm. Wie viel Gramm han des? Zwei. Des heißt, mir brauchen drei. Petersilienblätter frisch. Ja, die legen mer dabei do uff d' Seiten, damit nix fehlt. Wahrscheinlich steht die do aa irgendwo mol. Ach, mir hammer do e Petersilie frisch. Ah, verdammt, des hab ich übersehn. Des hab ich übersehn, mei Fehler, Entschuldigung, Moment. So, damit nix passiert. So, es war alles fertig. Oh, 6 Sekunden, Fischi. Fischi, 6 Sekunden, okay, dann Meerrettich uff. Jawohl. Und dann mache mer sie in die Kochpros, des is unfassbar. Des is unfassbar. Ja, ja, Schnauze. So, außer, Ofe aus, Bredel hin. Oh, Teller hammer noch keinen. Den hammer do uff d' Seiten. Gibst mer en Teller, Brudi. Teller, jawohl. Nimmst des Fischi, kenne mer ja jetzt mit de Bratze noch glange, legst emol drauf. Dann nimmst du mol e Stickel Meerrettich, würzt emol sauber eini ins Viech. Eins, zwei, drei, vier, fünf. So, passt. Dann nimmst du mol den Teller, nimmst du mol die Zitronenspeidel dazu. Eins, zwei, drei, vier. Tippitoppi, Brudi, tippitoppi, Brudi. So, Petersilie dazu. Legen mer drauf. Gschmackig. Sauber, gschmackig. Ja, gschmackig. Ah, schaut des schun besser aus. Kann sich sehn lassen. Kann sich sehn lassen. Serve it, eat it, rate it, give me your money, bitch. Ah! Volle fünf Sterne! Brr, brr, brr. Gast bezahlt 34,10. 10 Euro Trinkgeld. Spendabler Motherfucker. Und en Teller hat er aa widder zurückgegeben. Sauber en 50er verdient. Sauber en 50er. Wie viel Kochpunkte hammer? Plus 4. Die Kochpunkte sind wichtig. Der Knopf Gastbeschwerden. Schauen wir mal, was los ist. Steff, mach doch mehr Verena, dann hast du dei Ruh. Eigentlich sollt mer glei mehr Verena mache. Du hast gar net so unrecht. Du hast gar net so unrecht. Da, hier, gebackene Forelle, Technik, Temperatur, perfekt, Alter. Geschmäcker, perfekt, Alter. Bist du deppert? Bist du deppert? So. Schleich di davon. Nächstes Gericht. Kenne mer eigentlich schun e Gericht freischalten? Wart emol. Ja, er möcht schun widder Tomatensuppen. Da weiß ich leider nimmer auswendig, was los war. So, Restaurantinfo, Rezeptmanager. Wieso kann ich des jetzt net? Geh weg. Wieso kann ich des jetzt net? Kann ich jetzt net. Leit, müssen mer Tomatensuppen mache. Oh, wer hat denn da am Boni kackt? Ich war's net. Tomatensuppen, oh, mir hammer noch Tomatensuppen. Brudi, die Tomatensuppen is frisch von gestern. Ich möcht kein Ton net hören. Hammer noch e Tomatensupperl. Aber ich schitt mir meinen Teller, vorher mache mer's noch e wenig heiß. Jawohl. Da hole mer uns mol en Teller, tiefer Teller. Wo is de tiefer Teller? Nemme mer mol e Suppenschüssel. Da is her. En Suppenteller sollst nemme, du Depp. Suppenteller, jawohl. Nemme mer da her, die tun mer e bissel ins Eck hinter, die brauche mer jetzt net. Wunderschön. Dann warte mer, bis die Suppe schön grün voll is. Und dann eini damit und dann is die tippitoppi, da brauch ich nur mehr neimache. Wie viel is denn da noch drin? 1,3 Liter. Alter, bestellt Tomatensuppen. Tomatensuppen for free. Tomatensuppen for free. Ah! Daneben, ich hab's genau. Ah! Ja, des war e wenig zu viel. Des war e wenig, Verzeihung, des war e wenig zu viel. Moment, da schütt mer widder, sicherheitshalber schütt mer e Stickel zurück. Da schütt mer e Stickel zurück. Ja, gut, dann schütt mer's ganz zurück, weil ich net weiß, wie viel des drin is. Was is denn des widder für e Kaas? Was is denn des widder für e Kaas? Da müssen mer sauber mache. Kinder, da müssen mer neu sauber mache. Da müssen mer neu sauber mache, des hilft uns nix. So, jetzt Moment, jetzt schauen ma do emol. Das is net ganz realistisch, wie das. 350, glaub ich, hat er wollen. Bin mir net sicher. Ja, passt. Tippitoppi. Wer schmeißt da mit Geld? Pat, zwei. Ich hätt gern, Scheiße, ich hab's net gelesen, aber ich glaub, e Forön. War das e Forön? So. Serve it. Eat it. Rate it. Give me your money, bitch. Ah, net ganz, net ganz. Jetzt schauen ma uns emol die Gastbeschwerden an, was ma bei der Tomatensuppe verkackt haben. Okay? Aber haben ma trotzdem 30 Dollar gekriegt, vier Kochpunkte und mir brauchen Fähigkeitenpunkte, wo ma mehr Kochpunkte kriegen. Weil mit denen können ma neue Rezepte freischalten und dann wird es vielleicht e bisserl anspruchsvoller. E bisserl. Gastbeschwerden. Geschmäcker. Tomatensuppe, Zwiebel, nicht genug Zwiebel? Wie? Da ist e ganze Zwiebel drin, oder was möchtest du? Tomate nicht genug, halt doch dei Maul. Tomatensuppe, Mischung, falsche Menge an Produkt. Tomatensuppe zu kalt. Ich weiß jetzt aa net, was ich sagen soll. Die viereinhalb Sterne nemm ich trotzdem. Soll sei Fotzen halten, dann soll er zum, weiß ich net, zum Joe Waschel gehen. Jawohl, unser Lachserl, das kriegen ma hin. Lachsfilet, 210 Gramm. Weißt was, da machen ma mir diesmal gleich zwei. Da machen ma mir diesmal gleich zwei, weil ich mein, das is gut für uns. So, eins, zwei. Ab in den Schund. Dann war da, glaub ich, aa Olivenöl drin. Wie viel Olivenöl war da drin? Schauen ma nochmal. Olivenöl, na, Sonnenblumenöl, 10 Milliliter, schwarzer Pfeffer und Salz. Brauchen ma aa noch. So, 10 Milliliter. Nein, net aufs Ding. Ah, bissel noch. Okay, gelangt. Okay, gelangt. Auf mit dem Schund. Dann. Ja, man kann halt das wieder net, weißt du schon. Ah, zuckersüß. Zuckersüß. Dann salzen wir das eine Lachsfilet. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja, wie viel hat jetzt das? Haben jetzt da beide fünf. Okay. Dann brauchen ma noch Schwarzpfefferl. Schwarzpfefferl. Ein wenig Schwarzpfefferl, noch für alle. Noch für alle, bitte, danke. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und auf der linken Seite noch. Drei, vier, fünf. Wunderschön, wunderschön. Munter putzen, weiter geht's. Dann, Mann, schalt ma das Ganze ei. Ah, shit, ich weiß net, wie lang. Moment, wie lang bitte? 60 Sekunden kannst du haben. So, hier eingeschaltet, hier einschalten, 60 Sekunden, Bratzel, Bratzel. Währenddessen 1 Liter Wasser, 20 Gramm Salz, 300 Gramm Kartoffeln. Auf geht's, los geht's, hammer net so Gaudi da. Zwei Kartoffeln, geben Sie mir bitte mal zwei Kartoffeln, ja, freilich. Dann brauchen wir 1 Liter Wasser. 1 Liter Wasser, bitte, danke. Auf die rechte Seite, auf die rechte Seite und dann bitte eingießen. Ein bissel schütteln, damit der Dreck sich von dem Erdäpfel lösen kann. Wunderschön. Dann geben wir das Ganze auf den rechten Topf. Eigentlich hätt ma schon mehr Kartoffeln. Kochen ma mal ein paar mehr Kartoffeln, weil das sicher nicht schaden tut. So, die haben wir nur sicherheitshalber zwei dazu. Ein bissel schütteln. Ja, freilich, ein bissel schütteln, danke. Danke, dann brauchen wir noch 20 Gramm Salz. 20 Gramm Salz. Ein ins Viech, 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 ein, ein, ein. Passt. So, bitte, danke. Oh, da müssen wir die Uhr stellen. Das meine ich waren 1,5 Minuten. 1,5 Minuten. Los geht's. Einschalten. Der Lachs möchte bitte gewendet werden. Bitte, bitte, bitte wenden Sie den Lachs. Bitte wenden Sie den Lachs auf die andere Seite. Mein Gott, sehen Sie sich dieses Bild von einem Lachs an. Das ist wirklich eine bemerkenswerte Leistung von unserem Fünf-Sterne-Koch. Das ist wunderbar. Das ist wunderbar, wunderschön. Wunderschön. Va bene. Va bene. Va bene. Was, das sind Zitronen? Fuck you, Zitron! Hat keiner gesehen. See no difference. Ja, Zitronen, Kartoffel, hallo, schauen alle gleich aus. Press F for Zitronenrespekt. So, wie schaut's jetzt aus? Fuck, ich hab die Uhr net gestellt für den zweiten Lachs. Fuck, Kalizi! Brauchen mer an Teller. Hat jemand Teller? A wenig an Teller. So, ich sag jetzt einfach mal, der ist fertig. Kinder, der ist fertig. Ich sag, der ist fertig. Das war mindestens eine Minute. So, wunderschön auf den Teller. Dann, hier. Oh. Momenterl, was haben wir da, Meister? Das waren zwei Zitronen. Ja, ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen, es tut mir ja auch ein wenig leid, aber das hilft jetzt auch nicht. So, eine Kartoffel auf, die sind Kartoffel, da hab ich's wenigstens gesehen. So, was gehört dann noch hinten rein? Nix mehr. Easy. Alter, easy. Serve it. Raid it, bitch. Ja, war nicht so geil. War nicht so geil. Warum? Warum war nicht so geil? Gastbeschwerden. Gekochte Kartoffel, was? Zitrone, unwanted. Da war überhaupt keine Zitrone drin, du Trottel! Salz, nicht genug, ist doch gelogen. Habt ihr alle zugeschaut, dass ich 20 Gramm eingeworfen hab? Gekochte Kartoffeln. Kartoffel, Hitzefehler. Ist doch gelogen! Lüge! The cake is a lie. Temperatur perfekt, gekochte Kartoffeln, Hitzefehler. Finde den Fehler, Spiel. Finde den Fehler. Aber wurscht, nimmi. Wir nehmen keine Bestellungen mehr entgegen, mach fertig und beginne damit, die Küche zu putzen. So, Kich putzen. Kinder, Kich putzen. Was ist mit denen Sachen da? Das gute Lachserl. Das gute Lachserl, das ist ja noch gut. So, jetzt nehmen wir mal hier einen Schwamm. Ein bissel ein Schwammerl. So. Ja, bitte. Ich würde gern. Alter, was ist denn das für eine ultimative Nahaufnahme? Okay, dann machen wir eine ultimative Nahaufnahme. Reinigen. Ah, mit E. Mit E. Ja, wieso zoomt er denn so weit? Ich seh doch nix. Ja, sauber zusammenputzt. Alles klar. So, wo haben wir noch hingekackt? Sonst haben wir eh nirgendwo hingekackt. Wunderschön. Wunderschön. Den schmeißt, hopp. Hoppala. Den schmeißt ma da rein. Oh, da haben wir auch noch ein bissel was. Da haben wir auch noch ein bissel was. Ja, ich darf gerne reinigen. Hallo. Hallo. Kann man da bitte nicht reinigen? Geht nicht. Ja gut, ist ja bloß Spiel. Ja, bloß Spiel, da freut sich nix. Der hat den Schwamm wieder da hin, wo er hingehört. Wunderschön. So, dann holen wir den Wischmopp. Den Wischmopp. Da moppe ich hier ein bisschen rum. Rumdibums, rumsdibums. Oh, unsere Zitronen müssen wir da wegschmeißen. Wo ist jetzt der Mopp hin? Hä? Du kannst einfach den Wischmopp da am Boden liegen lassen. So, Mopp wieder da hin, wo er hingehört. Scheiß Zitronen, klau ma auch zusammen. Hilft uns nicht, Zitronen haben wir verkackt. Ab in den Pott. Ab in den Pott mit dem Schund. Ab in den Pott mit dem Schund. Ja, und dann, oh, der Ofen läuft auch noch. Na gut, dann haben wir fertig für heut. Haben wir fertig für heut. Und in der Vorbereitungsphase holen wir uns noch ein Rezepterl. Eins machen wir noch. Ein Rezepterl machen wir noch. Wer ist dafür? Ab in den Chat. Was haben wir? Kochpunkte plus 18. Bestellungen vier, fertige Bestellungen vier. Ausgaben 300? Was? Was? Einnahmen, Mahlzeiten, Trinkgeld, was, wo, welche Ausgaben, Mann? Ich hab doch keine 300, ich hab doch keine 300, was? Was? Ich hab doch keine 300, ich hab doch keine 300, woher hätt ich 300 Dollar, Euro, Dollar, Cent, keine Ahnung, ausgehaut? Was das für ein Blödsinn? Das Blödsinn, Diggi. Das Blödsinn. Wir werden morgen von einem Restaurantkritiker besucht. Beeindrucke ihn und jeder wird von, what? Okay, Bitch. Okay, Bitch. Brata, Brata. Ja, den möcht ich sehen. Möcht ich sehen, Alter. Tägliche Belohnung 500 EP, Gerichtssterne 800 EP, wähle deine Fähigkeiten. Und ich bin so, mehr Kochpunkte. Wir brauchen die Fähigkeit mehr Kochpunkte. Produkte kosten, das Kaufen und Aufwerten von Rezepte kostet 20, 40, 60 Prozent weniger. Gut, das ist fast das Gleiche eigentlich. Bessere Trinkgelder, schnellere Reparaturen, einfache Events, Geschmackstoleranz, erweiterte Reinigungsphase, verlängerte Zeitüberschreitung, erweiterte Vorbereitungsphase, mehr Zeit für Gerichte, langsameres Anbrennen, langsameres Abkühlen. Alter, was gibt's denn da alles für einen Scheißdreck? Da gibt's jeden Mist. Du verdienst mehr Kochpunkte. 30 Prozent. Ja, und unten günstigere Rezepte. Das ist doch was. Oh, wir müssen mal ein Rezept wählen, das wir kochen. Ich denke, wir sollten unsere Speisekarte behalten. Sieh dir die Gerichte unten an und wähle deinen Favoriten. Ja, da gibt's nur eins, du dämliche Schnalle. Schweinekoteletts mit Bratkartoffeln. Aha. Die Deko hat kostet, du Geld. Ah, die Deko hat, ist das in ihrer Rechnung drin? Das hab ich gehofft. So was Schweinekotelett. Ja, das mach ich dem Restaurantkritiker, dass er ihm Zecke auszieht, Alter. Ja, was ist jetzt da? Das darf ich gern annehmen. Ich nehme den Preis nicht an. Hallo? Ja? Du wirst für dieses Rezept ein paar neue Zutaten brauchen. Diese findest du im Laden oder in der Vorratskammer. Wow. Wow. Wir werden von nun an Schweinekotelett verwenden. Suche es im Laden oder in der Vorratskammer. Schau mal, Vorratskammerl. Uh, Schweinekoteletts. Ein schönes Schweinel. Wir werden heute inspiziert. Zeige ihnen, was für ein großartiger Koch. In einer Stunde werden wir öffnen. Nutze die Zeit, um dich auf die Arbeit vorzubereiten. Schau ich aus, als müsst ich mich vorbereiten? Ich brauch einmal ein zweites Pfandl. Brudi, ich brauch ein zweites Pfandl, in dem anderen liegt nur, da liegt nur Lachs drin. Kennst das? Ja, tun wir mal das Töpferl da hinten. Großer Topf mit dem angeseuchten Wasser, das werden wir nimmer brauchen. Nee, schütt halt aus. Komm, komm, schütt aus. Ja, weg mit dem Schund. Okay, passt. Okay, passt. Hinten ins Eck, das Lachserl, das können wir noch brauchen. Überspring. Überspring. Hau her, hau her deinen Schund. Hau her deinen Schund, weil du alles gekocht hast, sagst du, der kocht dir. Ja, wer hätte das gedacht, dass der abgefuckte scheiß Forell daherkommt? Leck mir am Arsch. So, Forellerl, jawohl. Ab auf dann, zack, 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 das geht hier jetzt, zack, zack, Alter. Das geht hier jetzt, zack, zack, jetzt haben wir zum dritten Mal die scheiß Forell. Das ist ein bissel schad, dass öfters einmal dasselbe Zeug kommt. Und so, wunderbar. Hier haben wir Thymian, jawohl, jawohl. Sollen wir vielleicht gleich zwei Forellen machen? Bin mir nicht sicher, bin mir nicht sicher. Brudi, bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Weißt du was, da legen wir gleich noch eine zweite Forell drauf. Da legen wir mir gleich noch eine zweite Forell drauf, wir haben brutal. Wir haben so brutal, Alter, das ist ein totaler Alter. So, fallen lassen. Hier, Thymian, Thymian. Thymian, Brudi. Was? Ja, eins, zwei, drei, drei, vier, fünf. So, nimmst du mal den Dill jetzt. Nimmst du mal den Dill, wieder daneben, wieder daneben gewürzt. Der verdammte Noob hat wieder daneben gewürzt, Alter. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Wunderschön, wunderschön. Was haben wir da? Schwarzer Pfeffer gehört noch dazu. Da gehört ja noch schwarzer Pfeffer auf, du ahnungsloser, du ahnungsloser Proletenkoch. Das ist ein Wahnsinn mit dir. Das ist Wahnsinn, das ist Wahnsinn. So, zweite Forelle bitte auch einmal würzen. So, wunderschön. Wunderschön. Ab in den Ofen. Ab in den Ofen. Ich weiß bloß aber nicht, wie lang. 90 Sekunden. 90 Sekunden, da haust du hier mit 90 Sekunden. Na, nicht. So. Hier. Ofen ein. Türe zu. Passt. Zitron herschneiden. Zitron herschneiden. Petersilie vergessen. Dieses Mal vergessen wir die Petersilie nicht. Die lustige Petersilie ist so verdammt lustig. Ich bekomme einen Schlaganfall. Zitron, gibst mir mal das Bredel. Ich wollt nicht runnerfallen, Zitron, nein. Eins, zwei, dreimal Petersilie. Jawohl. Hauen wir die Scheiße da hin. Und dann haben wir's. Birger, kennst du bitte den Dominik grüßen? Silbübi, ich grüß keine Leute. Dominik, habe die Ehre. Wer ist denn überhaupt noch da? Es ist 5 vor 10. Zeit zum Forellenbraten. Was ist überhaupt da? Wir haben eh alles. Wir haben eh alles. Was kann man da in der Zwischenzeit? Wie viel? Gut, auf Supfe, Supfe, Supfe. Ganz wichtig, wir haben noch 900 Milliliter Suppen, ein Lachserl haben wir auch noch. Zur Not sammeln wir da schon mal Kartoffeln zwei. Eins, drei, vier und stellen wir's schon mal, weil ist ja vollkommen wurscht, was nachher kommt. Hier ins Wasser rein, auf dran. Das gleich mal her, die stellen wir schon mal bereit, Alter. Die stellen wir schon mal bereit. Wo? Na, ausschalten, du Depp! Mein Gott, na, Alter, ich krieg noch mal einen Vogel mit dem Kass. Ausgeschüttet irgendwas. Wie viel ist jetzt da noch drin? 500. Ja, ich hör dich schon. Forellerl, außer mit dem Forellen. Außer mit der Forellen. En Teller braucht der gute Mann. Gebts ihm en Teller? Jawohl. Nimmst du den Teller, dann nimmst du die Forellen, dann nimmst du den Teller und legst da Zitronenspätel drauf. Und dann wirfst du's erst einmal daneben, ja, 3-Sekunden-Regel, drei, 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 drei. Wo is jetzt mei Forellen? Kannst du jetzt bitte die Zitrone auf den Teller legen? Danke. So, nix passiert. Petersil eins, Petersil zwei, Petersil drei, wunderbar. Wunderschön. Stell sie ihm hin, friss, du Sau, und gib mir dein Geld. Gib mir dein Geld. Hier, 4,5 Sterne. An was dich du störst, is mir scheißegal. Is mir scheißegal, Alter. So, der Restaurantkritiker sollte in etwa einer Stunde hier sein. Das is mir wurscht, ich koch euch einen auf. Einfacher ukrainischer Borschtsch. Alter, was is denn das wieder für eine Sauaufgab? Rote Beete. Rane. Haust du mir ein paar Rane? Gut, dass wir den zweiten Topf für die scheiß Kartoffeln hergenommen haben. Das war wichtig. Her mit dem Schund. Ausgekippt, weg. So, brauchen wir nicht. Den machen wir noch. Den machen wir noch, den haben wir heute noch nicht gehabt. Was haben wir da? Händelschund. Eine mit dem Händelschund. Wo ist der Händelschund? Händelschund. So, nehmen wir. Eine mit dem Händelschund. Brrrt. 221 Milliliter, mehr haben wir nicht. Rest eine in die Mülltonne. Wunderschön. Da haben wir noch einen. Händelsuppen. Jawohl. So, dann müssen wir noch 800 Milliliter ungefähr dazu tun. Ja, 700, 770. Ja, schütt ei. Fünf, sechs, sieben. Ja, geht noch was, da geht noch was. Haben wir's. So, wunderbar. Was? Hey, wie sieht es mit der Bestellung für den Restaurantkritiker aus? Wir haben nicht viel Zeit. Was ist das für eine Scheißfrage, du Trottel? Was für Restaurantkritiker? Kann ich die separat irgendwo annehmen? Was ist das? Wo? Leck mir am Arsch, was weiß ich. 20 Gramm Salz. Eine mit dem Salz. Ich salz immer sehr, Alter, ich salz so hart ei. So, oh, wieder einmal daneben gesalzen. Entschuldigung, war Absicht. Schwarzer Pfeffer, 20 Gramm. Kann man das nicht irgendwie mehrer machen? Kann man da nicht irgendwie mehrer portionieren? Das ist ja auch kalt, also. Position schütteln. Zurück. Na, geht nicht. Na, dann müssen wir es so machen. Hilft nicht. Jawohl. Jawohl. Alles her, alles, was die Gewürzdose hergibt. Ja, Rane, wo ist der Rane? Da ist der Rane. Wie viel Rane? 600 Gramm. Was wiegt denn da einer? 120. Gibst du mir her. Einmal bei 240. Ja, werfen wir da mal vier rein, das muss gelangen. Kinder, das muss gelangen. Fuck you, game! So, Rane drin. Zur Sicherheit nehmen wir noch einen mit, was brauchen wir dann? 120 Gramm Zwiebel, gelbe Rüben. Zwiebeln und gelbe Rüben, ja. Eine damit. Das machen wir jetzt so. 120 Gramm Zwiebel, wo sind Zwiebel? Die geht schneller. Wo sind die Zwiebel? Wo sind die Zwiebel? Ah, eine Zwiebel, bitte, danke. Gelbe Rüben. Wo sind gelbe Rüben? Das ist eh kein gelbe Rüben. Sind das gelbe Rüben? Ja, 70 Gramm. Eine gelbe Rüben und 80 Gramm Petersil. 80 Gramm Petersil. Oh, die gelbe Rüben, die liegt ein wenig schief. Die liegt ein wenig schief. Lang kochen lassen, 2 Minuten. Gieße die Flüssigkeit, trenne mit einem tiefen Teller und heiß servieren. Ja, 2 Minuten. Wo ist jetzt unser gelbe Rüben? Ist die wieder am Boden runtergefallen? Nein, da ist. Eine damit. Dann stellen wir 2 Minuten ein. Kochen. Ofen aus. So, Kinder. Da haben wir's. Hä? Wie's von selber schon F schreiben im Respect-Channel. Ich muss was beichten. Ich muss ernsthaft was beichten. Das Spiel macht Spaß. Also das Spiel, ich weiß nicht, warum, das ist eine geile Idee. Das ist eine geile Idee. Gib dem Spiel noch ein bissel mehr Wirtschaftssimulation und mit deinem Zeig hauszuhalten, dass du wirklich einen Vorrat kaufen kannst und den in den Kühlschrank tun musst, dass er verderben kann und den ganzen Scheiß, dann die Steuerung noch ein bissel besser machen und einen Multiplayer. Alter! Geil! Geil! Kannst du sagen, was du möchtest? Ich find's saulustig. Ich find's saulustig. So, was hammer da noch? Hammer da irgendwas vergessen? Na. Ja, schon mal en tiefen Teller herrichten. Hier, Suppenteller. Jawohl. Suppenteller. Jawohl. Wie geil das da gemacht ist. Je länger das kocht, desto roter wird die Sauce. Was, mixen? Da steht aber nix dabei von mixen. Ich weiß nicht, ob ich das wirklich mixen muss. Ich lass einmal so. Ich lass einmal so, weil die Sauce wird ja rot. Das müssen wir bloß eingießen dann. Oder sollen wir's zerwergeln? Ab in den Chat, zerwergeln oder lassen. Währenddessen nimm ich mal ein Schlickerl. Stimmt. Und dann noch verknüpfen mit dem Lieferservice, dass einer dann aussehen muss wie GTA und so. Und muss dann ausliefern. Und dann kannst Teams machen. Und das war, Alter, du kannst so eskalieren. Mixen, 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 mix einfach, mix einfach. Gut. Wichs ma eini ins Viech. Nach unten bewegen. Nach unten. Ja. Ja, das lassen wir noch ein wenig drin. Das lassen wir noch ein wenig drin. Lassen wir noch ein wenig drin. Ja, ja, ist ja gut. Dann warten wir noch, bis der kleine Balken voll ist und dann hauen wir's ihm hin. Wie viel eigentlich? Wie viel braucht er? 300 Milliliter. Die soll er haben. Die sollt er haben. Wie schaut's aus mit der Supp? Jawohl. So, eini mit der Supp, dann haben wir's für heut. Ah, nein. Ja, ein bissel so. Ah, tipptopp Supp. Tipptopp Suppe, Alter. Schau dir die Suppe an. Es ist noch Suppe da. So. Wie schaut's aus? War aber nicht so geil. Was? Ruhm minus! Okay, warte mal. Zu viel Zwiebel, ist doch gelogen. Peter, ist doch alles gelogen! Pech gehabt, hoffentlich bestehen wir beim nächsten Mal. Du bist eine dermaßene Kacknudel! Speichern. Was, Bädersee-Fight? Da ist nix von Bädersee gestanden. Achtung, Muse. Kochschule. Schneiden. Würzen. Beispielgericht. Kaufen. Jetzt müssen wir mal schnell schauen, Credits, wie viel Leit das an so einem Spiel arbeiten. Big Cheese Studio. Very, very nice studio. Leitender Programmierer: Adrian. Adrian Gutermann. Programmierer eins, zwei, drei, vier, fünf. Also fünf Programmierer mit dem Chef, sechs. Eine Handvoll Programmierer, ein leitender Designer und fünf Designer. 3D-Künstler haben wir drei. 2D-Künstler zwei. Ich hab jetzt nicht aufgepasst, ob das oft einmal die gleichen sind. Wie heißen denn die alle? Studioleiter, Öffentlichkeitsarbeit, Studioleiter und Game Director. Es sind oft dieselben, aber viel Leit sind das nicht. Viel Leit sind das nicht, oder? Ja, das sind mir zu viel. Das sind mir zu viel zum Lesen, Kinder. Das sind mir zu viel zum Lesen, Kinder. Das sind mir zu viel zum Lesen, Kinder. Schaut mal lieber auf die Uhr. Look at the Uhrgerät. Have a look at your Uhrgerät. Now it's time to have a very good night. And vielleicht die ein oder andere English lesson. What? Kinder, Kinder, sag's euch, wie's ist. Es war mir eine Freude, so viel Leit wie heit waren noch nie da. 14. Oktober 2019, das ganze Jahr sag ich so, ja, langsam werden wir weniger. Offenbar nicht. Vielen, vielen, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Vielen, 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 vielen lieben Dank für alle neuen Mitglieder und wie viele Donations das heit schon wieder gekriegt hat. Ich weiß, es ist mir immer noch genauso zwider wie am ersten Tag. Bloß ich mag mich nicht mehr so aufregen, weil dann merkt man schon, dann wird's ein bissel weniger. Herr Gentleman, vergeht's gut. Leute, unterstützt lieber so ein Game als so ein EA FIFA. Da hat er nicht ganz unrecht. Ja, EA hat genug Ding. Und das meine ich übrigens ernst, das Spiel macht wirklich Spaß. Es macht tatsächlich Spaß. Vielleicht werden wir mal sehen, was wir am Mittwoch tun. Wir werden sehen, was wir am Mittwoch tun. Entweder spiel ich privat noch ein bissel weiter, dass wir ein paar mehr Rezepte haben. Und dann spielen wir am Mittwoch nochmal. Oder wir tun am Mittwoch ganz was anderes. Das lass ich mir dann einfallen. Und dann ist ziemlich bald Zeit für Visage. Und ich hab noch ein Trümpfchen, was Simulatoren angeht, hab ich noch in petto. Das kann saulustig werden. Schauen wir mal. Das werden wir dann sehen. Leit, vielen herzlichen Dank an alle alten Mitglieder und alle neuen Mitglieder für jeden einzelnen Like. Wenn's noch kein Abo da lassen habt und ihr seid ganz neu, lasst ein Abo da, wenn's lustig seid. Wenn's ihr meinen Kanal nicht kennt, sucht einfach nach Birger. Ich bin der Birger, es war mir eine Ehre an diesem Montagabend. Wir sehen uns jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr bis um 10 Uhr ungefähr. Ja, mehr fallt mir jetzt auch nicht ein. Außer herzlichsten Dank aus dem tiefsten Herzen drin, wie jedes Mal. Auch wenn sie sich irgendwann wahrscheinlich einmal unglaubwürdig anhört, aber halt sind so viele neue Leute da, dass denen wenigstens nicht aus die Ohrwaschel rauskommen. Ja, Ruhe setzen, Herr Jager! Einfach MID ENXXD. Herr Jager, stop it! Heut war's wirklich schon wieder über alle Maßen zu viel. Und ja. Von den Zuschauer bis Donations bis Mitglieder hat's heut, glaub ich, wie viel hat's denn heut Mitglieder reingekriegt? 30? Ihr spinnt total. Ich weiß überhaupt nicht, was ich, ich weiß es auch nicht. Mittlerweile weiß ich aber auch schon nicht mehr, was ich ohne euch tät. Wann kommt das erste VR-Spiel zum Einsatz? Das hab ich grad mit Zuckerl gemeint. Wie geht's, was? Wie geht's am, das weiß ich noch nicht. Meister, das weiß ich noch nicht. Wir werden sehen. Ich überrasche euch vielleicht mit irgendwas oder noch mehr Runden Cooking Simulator. Vielleicht mach ich morgen eine Umfrage, dann könnt's abstimmen auf YouTube in dieser Community-Funktion. Dann sehen wir schon. So, meine Damen und Herren, ich wünsche euch eine angenehme Nacht. Es hat mir Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Wir sehen uns am Mittwoch spätestens um 20 Uhr. Gichteltröt zum Abschluss. Und jetzt haut's euch eine. Habe die Ehre. Ja, Wahnsinn. Es hört nicht auf. Es hört